Moin, servus, grüßt eich miteinanner zu Tag 3 inzwischen von unserm Pacific Standard Raub für die Leit für YouTube. Wir probieren jetzt, das is der dritte Tag, wo wir probieren, dass wir endlich das Finale schaffen. Wieder zusammen mit dem Miller, mit dem Segel und mit dem Gruber zusammen. Jetzt, Tag 2 haben wir, glaub ich, siebenmal gestorben oder siebenmal fehlgeschlagen. Fünfmal fehlgeschlagen. Tag 1 haben wir auch vier oder fünfmal fehlgeschlagen. Tag 1, jetzt Tag 3. Mal schauen, wie's wird. Auf geht's. So. Ich glaub, das war die nicht. Ja, so ein sinnloses KI-Video mit irgendwelchen Affen. Passt. Können wir starten? Jo. Na ja. Abselade. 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 Alter, ich start meine Aufnahme und ich hab schon wieder einen zuen Hals. Geht mir schon wieder auf die Nerven. Der Miller kriegt die ganze Zeit Nachrichten. Nur an der Tour. Aha. Du hast mir jetzt Ton aus, du bist. Nehmen wir schon seit 3 Wochen vor. Okay, okay, okay. So, are you ready? Are you ready? Pretty easy. No. Yeah. Hallo, warum? Ah, so. So. So, ich muss ballern. Bereit? Ah, heute bin ich wieder mit der Sprengmeister. Hallo? Jetzt wollt ich schon sagen. Warum nur 20 Prozent das? Ene Miste, Miste, es rappelt in der Kiste. Ene will weg und du bist weg. Meck. Ene Mese Miste, du bist also ene Mese Miste. Ene Mese Fiste. Nein, Miller, das kann ich nicht. Nein, so nicht, Miller. Hallo, kannst du mir, kann ich gescheit Masken da auswählen? Ah, die haben wir noch nicht. Die haben wir noch nicht gehabt. Ja. Ah, Miller, du Saubär. Weisheiten mit Miller, Volume 4. Ja. Schnauze. Oh, mein Auto ist gleich vor der Tür. Das gibt's ja gar nicht. Jetzt steht wieder mal am Arsch der Welt. Ja, ta, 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 ta. Hey, wir haben doch mit jemand anderem mitgefahren. Gestern bin ich die ganze Zeit bei Miller mitgefahren. Wir starten jetzt zweimal rein und dann fährt der Segel nochmal selber. Ja. Alter, es laggt schon wieder. La, la, la. Schlecht. Frontalcrash. Crash. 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 Alter. Es geht ja schon wieder super. Den Spiegel nochmal weggefahren. Ja, der Raketenwerfer, der. Ja, ich wollte gerade sagen, du rennst mit Raketenwerfer, Alter. Alter. So, auf geht's. So. Wie gestern. Einfach eine, alle umlegen. Nein, nicht alle, einfach nur die, die wo da stehen. Kill 'em all. Es spawnt so weit 5 Stunden früher. Gruber, du bist Sprengmeister. Ja, das ist doch, du hast vorher sogar selber gesagt. Entschuldigung. Darf auch mal passieren. Bitte hör auf, nicht, dass noch nicht stirbt, oder? Ich schieße gerade in die Luft. Erstmal Feuerwerk hier. 6 Minuten haben wir noch. Lass mich durch da. Lass mich mal ran da. Lass mich mal rin da. Ungern. Gruber, du musst von unten dann auch nochmal sprengen, gell? Du musst da erst rein, oder? Zum Hacken. Ja, ja. Aber wenn ich hack, musst du aufpassen, dass ich nicht angeschossen werde. Einfach nur herum, Gruber. Du kannst schon gehen. Geh runter, Gruber. Was schon? Sonst lohnen sie nicht. Oh, nicht so genervt hier. Oh, Olli, voll verkackt. Ich hab's genau gesehen. Dynamit, das Wort haben wir noch nicht gehört. Spreng, spreng. Die Titanium Gates. 50 Schuss. Gut, ich geh. Jo, viel Spaß. Jetzt ballern wir da noch alles ein wenig runter da. Ja, die Statue noch kaputt. Den Schreibtisch rammen wir noch. Ja. Money, money. Money, money, money. Miller, musst du da nicht durchgängig ballern? Ja, ballert ja. Okay. So. Jetzt sammel ich das Geld ein wenig schneller ein. Also, Miller, magst du deinen Brand ein wenig löschen? Wo ist dein Brand? Ja. Wasserkanister. Weißt, was schlauer war halt für die Missionen? Die Leute, die sterben, einfach zurücklassen. Will meinen. Und dann geht die Mission einfach weiter. Ja, darfst dann zuschauen, so wie es eigentlich in vielen Missionen ist. Ja. Ja. Die kriegen halt dann kein Geld nicht, aber Mission ist geschafft. Im Endeffekt muss er sowieso nur ich überleben. Ja. So. Komm raus, ja. Können wir gehen, ne? Ab die Lade! Miller, und nicht in den Bankautomaten, gell? Mei, was haben wir gelacht? Oh, schön, da kommst die Coppers. Am Boden ist ja jetzt schon inzwischen so ein Haufen schon da liegen. Wo? Kabelbinder. Hülsen oder wie? Achso, ja, okay. Kabelbinder. Und von Munitionshülsen, ne? Haben wir's eh schon, oder wie? Nicht ganz. Rechts vorne haben wir einen, Alter, den, wo man nicht gesehen hat. Irgendwo stehen noch neue. Jetzt alle gemeinsam in den Gang einrennen, gell? Nicht nacheinander, weil sonst spawnen sie hinter uns. Die spawnen sowieso, aber quasi. Jetzt spawnen sie und die sind noch nicht alle im Gang. Achtung, der brennt. Half-Life. Renner, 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 renner. Renner, renner, renner. Oh, da ist noch einer gelegen. Rechts einer. Oben Hubschrauber. Muss healen, muss healen. Auf den Hubschrauber runterholen. Hubschrauber ist unten. Die ganze Zeit. Alter. Miller links, hinter dir, hinter dir, hinter dir. Ich hab einen Hubschrauber oben. Wenn der Vierer kommt. Miller, du stehst, du wirst die ganze Zeit angeschossen. Acht hinter uns. Da einfach ein Haufen, ja. Mach mal Feier da, Vierer rein. Hey, wo han denn die? Ich seh's net. Ich aa net. Ganz hinter uns. Ja, dann. Mille, geht's für dich weiter? Segel, rein. Ja. Schon unterwegs. Ah, die han schon hie. Einer steht jetzt noch drin. Der is wieder aufgestanden. Is hie. Jo. Der stirbt aber net, okay. Dann bleibt er stehen. Segel, rein. Nochmal voll snacken, gell? Ja. Also braucht jetzt jeder Motorrad. Jeder Motorrad. Ja. Das wird alle miteinander, alle miteinander fahren. Schafft man niemals. Wally, sei net so pessimistisch. Alle zusammenbleiben und auf einmal fahren. Komm mal. Wo fahren wir dann? Offroad, oder? Links. Ja. Die offizielle Streck fahren wir. Okay. Schafft man net, schafft man net. Zusammenbleiben. Oh. Holy. Bist du jetzt so gesprungen? Boah, Randstor. Okay, das Auto kommt einfach doch vor. Das is krank. Ja, das hat mir gar nix gebracht. Jetzt hat schon wieder so weit vorn. Hallo, denk langsamer. Der is noch hinter mir. Wer sind die, die wo vorn fahren? Denk langsam, weil sonst sind wir wieder so, sind Bullen schon wieder so verdult. Hast schon bei mir angehalten. Ja, bei, ja, jetzt sind. Aber jetzt da net, vorne. Jetzt bahnen sie hinter euch und ich fahr rein. Ja. Jetzt bin ich aber extra ein wenig langsamer durchs Gfix gefahren. Was ist denn da? Ja, das hat's gescheit. Ich hab schon wieder halt wie Sau. Einfach weiterfahren, einfach weiterfahren. Boah, leck. Der war knapp. Bin zwischen einem Polizeiauto und einem Straßenschildl durchgefahren. Das hat auf einen Millimeter passt. Ja. Obacht. Scheiße. Alter. Alter. Das war knapp. Alter, ich war da fast hinten rein. So, wo werden wir dann überhaupt mit dem Ding hinfahren, wenn wir's haben? Einfach ins Wasser raus. Und mit dem Tunnel warten wir dann kurz, dass wir alle zusammen haben, dann fahren wir weiter. Ach, da steht einer quer auf der Brück. Der macht hübsch zu. Segellose Banden. Aber ich bin lieber jump. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Von die Bullen ausgewichen. Alter. Müller. Ich hab mir noch gedacht, ich schalt auf Tastatur um, weil dann kann man da besser ballern, aber wie schaut's aus bei euch? Tastatur kann ich nicht Moped fahren. Passt, können wir weiterfahren? Haben wir jetzt auch, gell? Wie haben wir nicht verloren bis jetzt? Ja. 40.000 oder so. Leute, langsam, gell? Oh. Ja, langsam. Bitte. Du, wo daat's nie so aus? Wo jetzt is ein Berg küssen, oder wie? Ja. Next one. Das is net das perfekte Mobile fürs Gelände. Net wirklich, ne? Das is dein, Alter. Ja. Tut alle aus. Oh, wieder. Ich hab vielleicht Und oben für mal chilliert. Ich hab ein wenig mehr Schwung drauf, so. Ich hab den Clip halt aa gesehen von dir. Wie ich im Berg eingefallen bin. Da, wo du zusammen im Berg eingehupft bist und dann hat's dich runtergehauen. Jetzt noch net dran, Alter. Nein, net, net. So. Jetzt alle schön nacheinander Schwung. Oh, langsam, langsam, oder? So, nacheinander Schwung nehmen und springen. Jetzt Gas geben. Runterfahren. Net anhalten. Ja, wenn ihr vorn stehen bleiben müsst. Soll jetzt wirklich da drüber springen? Ja. Mit Schwung aus und runterhupfen. Ja. Ich glaub, das war mit dem Controller. Es haut net hin, es haut net hin. Ah, es haut hin. Hey. Hat funktioniert. Nächster. Wie die ganzen Mopeds. Nein, ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot. Nein. Doch. Nein! Ach nee. Ja. Ja, ich bin ein wenig blöd weggesprungen, dann hab ich den Fallschirm aufgemacht, dann bin ich schon direkt vor am Felsen gewesen. Alter. Ja, es dauert allerdings eine Zeit, bis du überhaupt einmal vom Motorrad runterkommst, bis du in seinen freien Flug umschalten und bis dann erst einmal den Fallschirm aufmachen kannst. Du musst gleich, wenn du weggesprungen bist, auf Dreieck drücken. Also ja, du kannst das spammen, wie du magst, aber es dauert deswegen auch eine Sekunde oder so. Ja. Ja, ja. Tag 3, Take 2, oder? Ja. Wow, Wunder gut, wenn das erste Mal hingehauen hätte, Alter. Ja, weil die Compilation ist schon so scheiße war, gell? Ja. Hätt man ja nix, für die Compilation. Hätt man ja nix für Tag 3. Aber Mann, sind noch Missionen, oder? Ich muss sagen, tipptopp hat das jetzt funktioniert, oder? Fast, ja. Ich mach's nächstes Mal lieber wieder normal über den Felsen springen. Oh, ich glaub, das Siegel mag ich jetzt dann irgendwann nimmer. Weißt du, was das Schöne ist? Wir haben also wirklich noch zwei Mal durchgespielt komplett. Jetzt schauen wir mal. Jetzt machen wir das, also, das kann ja nicht sein. Frage, was passiert eigentlich mit unseren Autos, nachdem wir für Bank ausgegangen? Werden angeschleppt. Im Hintergrund. Wenn Polizei Also mein Auto hat schöner funktioniert. Mit meinem Motorrad. Ja, genau, da kannst du in deinen Bentley einhocken und einfach fahren. Hey, ich glaub, das ist nicht im Sinne des Erbauers. Ja, kann ich gleich glauben. Ei, ei. Allein. Ei, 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 die Goas ist weg. Wir haben ja noch Best of Sprüche und Best of Songs Miller machen. Ja, also, das, ganz ehrlich, das machen, jetzt funktioniert's. Jetzt, jeder weiß, wie's funktioniert. Ja. Wir haben es gesehen. Ich muss ein wenig weiter rechts springen und nicht links gegen den nächsten Felsen. Du hättest da Zeit gehabt, du hättest da Zeit gehabt jetzt noch. Ich hab auch Zeit gehabt, aber ich hab's halt ein wenig übertrieben. Wo ich zu viel Schwung über den Kalten überkupft hab, auf der anderen Seite im Berg grad, oder? Das könnt ihr mit dem Moped dann mehr Schwung nehmen noch. Ja, haben wir erst Take 13 oder so insgesamt. Es wird schon Leute geben, die haben mit mir länger braucht. Flackern von den Lichter so komisch. Welche Lichter? Ja, die von der Radovri da. Nein. Keine Lichter. Ja, aber so Lichtkegeln halt. Ja. Ah, sagt schon etwas. Du, aber du bist wieder Springmeister. Ja. Ich merk mer's. Ene, mene, miste, es rappelt in der Kiste, ene, mene, weg und du bist weg. Segel. Ja, ich park vor der Haustür. Was hast du jetzt für ein Auto genommen? Den vom Commit. Den Tampa GT. Ja. Ich find das Auto aber geil. Ja, lustig, schön fahren. Für ein Muscle Car schon. Meiner fährt wieder so ein Schiff, das schwankt hin und her. Ja, wenn du ihn durchverlegst, geht's ein wenig. Und der Rest ist einfach alter Amerikaner. Ja. Tschüss, Motorrad. Das kann man, weiß ich, geil wegkicken, ne? Alter! Ich hab fast kein Leben mehr. Mission fehlgeschlagen. Bitte nicht. Sollen wir schnell ein wenig Nade werfen, dass wir alle hier haben. Warum bin ich eigentlich der Einzigste mit einem Waffenskin drauf, wenn wir da reingängen? Weiß ich nicht. Hä? Oder schaut das bei von mir oder weil für die ist die MK, ja. Weil jeder hat MK1 in der Hand und MK2 ist von mir Zion und MK1 nicht. Ja. Das nervt mich aber, dass du da automatisch bei die MK1 Waffen kriegst, obwohl ich MK2 Waffen hast. Auf, auf, auf. Eine da. Eine Vieh. Warum kann man eigentlich alles vom Tisch schießen, außer Tastatur nicht? Ja, das hab ich mir auch grad gedacht. Weil die haben, aufgezeichnet sein. Die haben von Nokia. Wer ist denn noch der, wo schießen soll? Weil ich schieße, aber es geht nicht. Ja, ich baller da grad. Ist Müller Rolf? Müller Rolf? Ich hab grad ein wenig auf Schreibtisch-Items geschossen. Kamera kannst du da schießen. Kann man eigentlich den, der wo am druckt, zusammenschießen und der kann nochmal drauf drucken? Nein, dann druckt er trotzdem. Das ist für Scheiß. Ey, Backdoor. Ja. Das war, glaub ich, haben wir schon dreimal gehabt. Alter, die Geräuschkulisse da herum. Kriegen die eigentlich mehr Angst, weil man direkt neben sie hinballert? Ja, aber drüber ballern. Dass du nicht erschießt. Ja, ja, ist schon klar. Ich hab letztens mit einem anderen Gang, hab ich, also zum Dresen nochmal ballert. Da, wo wir reingegangen, da hat's nicht gezählt. Da, wo das Ja, das hab ich, zählt's anscheinend nicht. Das hab ich aber auch schon gespannt gehabt. Ja, zählt. Ich hab letztens mit der herumballert, da hat's nicht gezählt. Erst wie ich wieder ausgeballert hab und ich wär nicht gehabt drüber. Ani, Mani. Das hab ich jetzt bis jetzt jedes Mal gesagt, wenn es angefangen hat, das Geld zu sammeln. Ja. Eigentlich müsste das mit der Zeit immer lustloser sein. Aber am Anfang noch so voll geil aufs Geld und irgendwann grad noch so: Money, money. Ich glaub, das merkt man auch. Here comes the money, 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 money. Ich glaub, beim ersten Mal hast du auch noch etwas gesagt, Möller. Echt? Oh, kann gut sein. Ich bin halt wieder so faul gewesen, hab den Titel vom Stream nicht geändert. So. So, kumm rab da. Fertig. Is noch net fertig, jetzt is fertig. Nein, ich wollt net wieder runner. Kann man da eigentlich Kaffee geben? Na. Kannst du net mit die Scheib schießen? Miller. Miller, gib mir einen Schritt. Weißt, zuerst warten wir 2 Stunden auf irgendjemand, dann bist du eh schon die ganze Zeit da und dann. Die Tür muss auch irgendwann durch sein. So oft wie der einer jetzt auf die Tür schon geschossen hat. Und nochmal zwei Kugeln, gell? Wo gibt's, eine, oder? Die Bank gibt's doch mit Sicherheit in echt. Ob da schon mal reingebrochen ist und das genau gemacht hat. Nein, weil ich da einfach mal so ein paar Kabelbinder vor die Tür werfen. Hat in echt schon auch funktioniert, also muss jetzt auch funktionieren. Miller entscheidet sich noch, welche Waffen er nimmt. Kann man? Jetzt zusammenbleiben, zusammenbleiben. Bevor spawnen. Stay together. Jetzt halt. Bin schon wieder Half-Life, Alter. Dann is es. Half-Life 3. Hinter uns. So, ein Gang einer. Oh, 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 bin gleich hin, bin gleich hin, bin gleich hin, bin gleich hin. Wer ist denn da schon wieder? Oma Talor? Ja, die herum aktivieren müssen noch. Muss ich nämlich snacken. Ah, ich bin auch weggefallen. Zur Flucht. Alter, Leute. Die Fuck, Alter. Verdammt. Ist next. Ist next. Hubschrauber. Daneben geschossen. Gut, dann kommen wir da wieder hinten nochmal, oder? Ja, da kommen wir da. Alter, was explodiert denn da sofort? Spring einfach ruhig in den Puff. Junge, wer ist denn da schon wieder da vorne, Alter? Ja, ich muss da weg. Der gehört schon wieder abgeknallt, der da vorne. Jetzt hat einer. Jetzt müssen wir weiter, weil sonst holen uns die hinter uns wieder ein. Der geht nicht zu Boden, der da hinten. Jetzt. Hinter mir. Aua, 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 aua. Der lebt immer noch? Jetzt nochmal. Ja, diesmal haben wir mehr verloren. Ja, diesmal haben ja mehr geschossen. Diesmal sind aber auch mehr Typen da gewesen. So. Kurz mal jetzt essen. Sollst du mal kurz? Ich bin voll. Bin auch voll. Ich bin auch voll. Warte noch schnell. MP wechseln. Jetzt ein Mikro-MP, passt. Möller, voll. Jo. Und schon wieder ein Polizeiauto. Ist tot. Alter. Kommt der NPC, oder? Scheiß NPC! Möller. Oh, Möller hat sich gestrahlt. Warten, warten, warten. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Cops, die gängen da, die kannst du mehr oder weniger vorhersagen, wo's hinfahren, aber die NPCs, die ballern einfach Vollgas in der Kreuzung rein. Das war kein Polizeiauto. Ich Ja, jetzt. Jetzt. Weil wenn du es anschaltest, dann können sie sich eh nimmer Auto fahren. Du musst doch genau einen Fahrer erwischen. Siegel, zeig mal, du fährst um und lang. Ah. Ja, ich bin einfach ausgestiegen. Alter. So, have any dye packs gone off in the bags? You'd know because you'd be covered in paint. No? Ugh, that means the transponders worked. Thank you, Avi Schwartzman. Alter. NPC. Boah. Hat dich jemand runnergehauen? Nein. Ja, mich. Okay, warten, warten, warten. Ich han die zwei. Mal, alle steig auf. Ja, ich bin schon dabei. Einer von Segel, Segel. Jo. Hydro. Aua, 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 die tat weh. Die tat wirklich aua. Aua. Oh. Alter, das tat weh. Ich muss jetzt Gas geben. Ja, warum ist das SWAT jetzt vor mir da? Vielleicht, weil wir mehr Radau gemacht haben, weil wir mehr Leute über den Haufen geballert haben wie das letzte Mal. Ich bin hier. Ja. Angeschossen. Schaffst du, Segel? Ich weiß nicht. Ich glaub, ich bin hier. Steig auf, Alter, steig auf. Okay, ich leg. Ich muss fahren, sonst bin ich hier. Ja, ja. Ich hab auf den Hubschrauber ein wenig geschossen, aber ich glaub, meine Schuss sind nicht angekommen. Meteor, ein Pfeifer. Alter. Da ist SWAT-Einheit schon wieder mitten auf der Straße. Ja, Alter. So ist nur durchgekommen. Bin halbert hier. Ja, ah ja, ich bin hier. Ich bin tot. Ich bin tot. Jetzt schon wieder. Ja, da steht SWAT-Ding mitten auf der Brücke. Der nach mir hat's natürlich geschafft. Mein Gott, ne. Wenn wir wirklich mal nicht ballern, dass SWAT nicht kommt. Ja, das letzte Mal waren sie ja nicht da. Ob's wirklich an dem liegt, das ist hier die Frage. Wenn wir mal nicht, das ist zufällig. Nicht ballern. Oder wie? Zumindest nicht so viel. Also die Polizisten auf der Straße, die brauchen wir da nicht unbedingt killen. Die, wo uns entgegenkommen oder so. Tag 3, Take 3. Ist ja schon der Take 4 jetzt, oder? Mhm. Einmal direkt an der Rampe um. Das zweite Mal auch an der Rampe um. Jetzt beim Auffahren. Das kann nicht sein. Ich glaub, dass die keiner seine Probleme hat wie wir. Aber wieder seine Chaos-Truppe hat. Ich glaub, keiner hat bis jetzt so lang für die Drecksmission gebraucht. Mhm. Vielleicht, wie's Gspiel nei war und die ersten Spieler so, keine Ahnung, 12 Johr, 10 Johr. Segel. Gut, dass es so beruhigende Musik läuft. There's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you have the time of your life. Der David hat a Kofi was gespendet. Merci, David. Grüß dich und habe die Ehre. Danke für den Support. Wo hast du jetzt das gesehen? Im Chat? Ah, jetzt tatsächlich. Skip. Merci. Wollt den Titel grad ändern. Weil der immer noch auf Dienstag steht. Lustigerweise, weil nur am Montag da stand. Außer Montag, da muss dann Sonntag da stehen. Das ist dann eben wie bei den Montagediensten, die wo nur am Montag arbeiten, weil sie Montage. Die nächste Woche geht auf die, ja, die nächste Woche zu ich. Ist gut, ist recht. Segel bereit. Wow, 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 wow. Nehmen wir wieder mit Polizei-Outfit, komm. Wieder Polizei, das hat bis jetzt noch nicht viel mitgebracht. Hey, die Masken haben wir auch noch nicht geholt. Fuck, jetzt hab ich Regenbogen. Nein, ich sag jetzt nix. So. Titel ist aktualisiert. Die Masken passt auf jeden Fall zu dir, Müller. Ich hab nix gegen Regenbogen, aber ich möcht eigentlich einheitliche Farben. Segel ist schon wieder an dem Punkt, wo er nimmer selber fahren möcht. Grüber scheinbar auch nicht. Ich fahr die ganze Zeit schon nimmer selber. Ja, stimmt. Ich glaub, ich bin bis jetzt der jedes Mal selber der Vierer gefahren. Ja, und jetzt, ja, das stimmt. Jetzt bin ich Erster. Hoppala. Aber ja, Marcel, Marcel kann, das ist schön und gut, außer man kann's nicht. Lass das Motorrad bitte stehen. Wow, wow, wow! Alter. Jetzt warst fast mit dem Auto in die rein. Das war lustig in der Cutscene. Alter, hast du ein Glück, dass ich schon so nah an der Tür war. Sonst hätt's den Segel einfach gekillt. Ich bin Arsch. Mein Lebensbalken ist am Arsch. Was bin ich? Bin ich wieder Sprengmeister, oder? Ja, ja, auf geht's. Ja. Auf geht's. Sprenger. Ich spreng auch mal. Nicht. Alter. Frage, was hältst du von einem Granatwerfer? Na, jetzt schaut's, dass die Masse unter Kontrolle holt's. Jetzt geht's. Es fix ist. Ich bin einfach am Arsch. Ich werd nicht sterben. Es geht mir. Alter. Na! Alter! Aber, der ist zurückgesprungen. In einem geschlossenen Raum wirft man keinen Granatwerfer. Ich hab mir gedacht, das macht's grad interessant. Ja. Oh Mann. Klappe die fünfte. Tag 3, Take 5. Zumindest haben wir jetzt nur in der Stadt herum. Alles gleich wieder vorn. Zumindest bin ich gleich einmal gestorben am Anfang von der Mission und nicht vom Ursprung. Soll zwar auch schon vorgekommen sein, aber nicht heut. Können wir mal kurz festhalten, dass ich und der Segel die wenigen Tode haben? Ja, du, weil du Geld hast und die immer aus überall rausholst. Und das im ersten Platz. Segel hat einfach Glück gehabt. Vielleicht, weil der Uli es einfach kann und ich. Ja. Und weil ich beim Motorradfahren einfach ein wenig aufpasse. Nicht so wie du und am Dach lieg. Wieso ist ein Motorrad am Dach liegen? Homo! Was war denn das? Hat sie jetzt aufgestoßen? Wobei, lass mich. Hey, da drin is ein Büroplatz zum Vermieten. Miller, ruf mich an. Wo? Da in der Bank drin. 555 01 89. Alter. Alle hotsch. Aber scheint echt nicht grad über dein GTA-Handy. So. Ich möcht nicht wissen, wie viel Geld das ich schon für ihre schwerste Panzerung ausgegeben hab. Sind doch der gleichen Party wie wir. Auf geht's. Der Gruber ist am gleichen Deck wie ich. Was? GGSB. Ja. Was ist denn das eigentlich? Ghost Gamers Bavaria. Yeah, boy. Und ein Glas Wein. Ja, wie du schon getrunken hast, müsstest du schon lang besoffen und hinten im Eckerl liegen. Da sollten eigentlich schon, weiß ich nicht, trägelweise leere Weinflaschen umeinander stehen. Ja, nein, mal, das ist keine Polizei nicht mehr, weil's kein Glück nicht bringt. Das Polizei bringt kein Glück nicht. Einen coolen Anzug, aber nicht die Plastikmasken. Ah, wer bin ich überhaupt? Wer bin ich? So, standardgemäß einfach schwarze Masken. Kann man nichts falsch machen. Und ein Reinhard. Ein Reinhard. Spei her. Die alle schauen wieder gepflegt aus, grauer Anzug, Fliege. Warum steht mein Moped quer? Warum liegt hier Stroh? Miller, dass du dich nicht beschwerst, ich fahr das wieder selber. Beschwer mich nicht. Right, here we go. The one we've all been waiting for. Alright, put your masks on when you get in the bank. Weil der Reinhard ist ja echt langsam, gell? Er hat auch, wenn man durchverlegt, nicht unbedingt das beste Handling. Kann man mit dem Auto eigentlich in die Tür reinfahren? Probier's aus. Weiß nicht, kann man eigentlich, wenn man jemanden anfährt, sterben? Ja. Probier's aus! Alter! Alter! Das ist so blöd. Ach, komm, Alter. Gut, dass es tot hat, nicht schwimmen eigentlich die Waffen da. Hey, da ist Cutscene noch. Ja. Das ist mir eigentlich. Alter! Und jetzt? Geil. Jetzt Mission fehlgeschlagen, oder? Mission fehlgeschlagen, ja. Mei, Alter. Alter, lecko mio. Ja, es muss ja auch mal lustig werden, oder? Gibt's eigentlich irgendeine Herausforderung oder irgendeine so Errungenschaft, wo man kriegen kann, weil man keine Ahnung wie oft vergeblich versucht, so eine Mission zu spielen? 500 Dollar, wir haben unsere Panzerung wieder her. Jo. Naja. Hey, Girl. Okay, das war jetzt Tag 3, Take 6. Genau. Was? Aber der Tod geht wieder aufs Konto vom Miller, gell? Das kann er nicht dafür. Dass er fürs nächste Mal, Reinhard. Dass er fürs nächste Mal nicht einen Segel zusammenfährt. Der Reinhard hat wieder reingehaut. Soll ich einmal rasieren? Ah, ja. Oh ja. Bang hat's drauf. Zack, war er fort. Is schon hinten gelegen, der Müller. Guten Abend, meine Damen und Herren. Lattenrost ist keine Geschlechtskrankheit und Was? Oh, wieder. Alter, Müller. Komm nicht wieder. Guten Abend, meine Damen und Herren. Lattenrost ist keine Geschlechtskrankheit und Ich glaub, ich darf wirklich außer Piepsen anfangen. Und die Herzrasen kann man nicht meiden. Ich muss mal irgendwo einen Knopf finden für den Müller. Wenn der Müller einen Scheiß labert, wird er einfach ausgemutet. Müller kriegt einen eigenen Knopf, wo er stumm geschaltet wird. Der Müller Mute-Button. Da fehlt dann noch ein Hammer daheim bei ihm am Kopf auf. Scheiß labert, kommt der Hammer vom Apache so hin. Da kommt noch ein richtig schöner Sound, der noch was einsagt. Müller erzählt wieder was. Piep. Dieser Inhalt ist nicht für Zuschauer unter 18 Jahren geeignet. Überspringen. Lassen wir jetzt einfach mal bei mir in der Bude einzogen, da müsst ihr nicht mal vorbeikommen. Ja, wollte ich schon, aber dann hat's geheißen, dieses Apartment gehört dir nicht. So. Bereit. Wir sind bereit. Der Müller ist wieder Sprengmeister. Weißt du, das ist mir besser. Warum darf er sie nicht mehr? Weil dann kann sich der Müller nämlich nicht mit in die Luft sprengen, indem er auf die Leute aufpasst. Müller kann ja trotzdem miteinander ballern. Das ist ja das Schlimme. Ich kann doch mal Granaten für Treppen werfen. Aber da trifft wenigstens keine Unschuldige nicht. Alter. Was hab ich jetzt für ein Auto? Wie wär's, wenn wir einfach alle mit einem Auto fahren, dann kann keiner sterben. Langweilig. Eben. Steht nicht zur Debatte. Ah, da geht eigentlich bei mir eine Granate zur Faust aus. Weil du es eingestellt hast. Als Starterwaffe. Ja, wir haben beide ein lilaes Auto. Oh, der andere fällt mir um. Ja. Der ist nicht schlecht, der S95, der ist brutal schnell. Der geht besser wie mein Apollo IE. Oh, wegrennen, wegrennen! Meinst du, warum mein Motor? Alter, wo du dein BMW 4? Alter. Stell dir vor, du hättest selbst mehr radieren. Oh, wir können kein einziges Mal normal auf die scheiß Bahn hinfahren, oder? Die wird am Zeigen schon. Da, irgendeiner ist doch Kommt zu Ranchi. Müller. Du den Granatwerfer weg, ich schwör's dir. Müller, weißt du denn? Müller, Sprenger. Was passiert eigentlich, wenn du mit Raketenwerfer gegen den Nein, jetzt. Alter. Guck mal. Ja, ich hab gerade einen gegen den Lampen ballert. Weißt du denn? Bitte, hört's auf. Bitte. Ich möchte die Mission jetzt endlich schaffen. Müller, was hast du denn da? Zeig einmal. Oh, ein Gummigartenmeister. Müller, nächste. Ja. Es gibt also automatischen Raketenwerfer, Granatwerfer, oder? Willst du mir den auspacken? Möchtest du mal meinen automatischen Granatwerfer sehen? Lass mir an den riechen. Ja, super. Willst du mal schnuppern? Hey, da ist noch ein Tresor herum. Ey, du kannst die Pflanzen zusammenballern. Nein, doch nicht. Ja, die werden kleiner. Ja, ah, nicht gut. Da kommen zwei. Ey, wir haben mal wieder Backdoor als Passwort. Oh. Müller mit dem Feuerwerk. Ja, nichts zu dir. Wollen wir dann jetzt dann, wenn die Missionen um han? Da fällt mir jetzt schon was anderes. Bunker. Ich glaub, wir müssen es eh noch mal Celebration. Wir müssen sowieso noch mal spielen. Was, Nummer? Ja. Passt. Das war der letzte. Aus der Wand müssen nur auch schon Steine fallen, so oft wie wir da mich schon einballert haben. Ja, sobald wir mich aus der Bank, das Wappen aus. Sobald wir mich aus der Bank draußen haben, wieder die Bank kernsaniert. Ah. Kernsaniert. Vielleicht fällt irgendwann mal das Wappen aus, das ist bestimmt mehr wie eine Million wert. Das ist ein riesen Bronzewappen. Die Tür nemm ich auch gleich mit, die gefällt mir. Ich glaub, die Lampen sind auch nicht ganz billig. Ja. Die Scheiß ist dran und die bricht nicht. Ja, die Eingangstür, wo der Polizist da einmal reinscheißt, die haben sie bestimmt auch schon hinten auf Lager. Die ist verstärkt mit Panzerplatten. Die wieder rein nachgespart. Und jetzt so. Mal, und jetzt, gradaus mit USB verstärkt. Ja, und jetzt mal wieder scheißt auf die gleiche Stelle. Finanzen und Dienst. Rennt da noch irgendwo eine Maus umeinander oder so, wo man zusammenscheißen kann? Na, aber Geldautomaten. Oh, man kann Magazine wegscheißen. Echt? Ja, eine Auszeichnung Control Freak. Auf geht's. Oh, nein, ist nicht da. Das kann man nicht überspringen. Jetzt sind wir alle da. Sind wir alle da? Ja, ich bin da. Keiner mehr an. Zack, und Spachtelmass fliegt aus, schau her. Alle, die haben sich in die Hütten geschissen. Aus dem Nichts. Schön charmant ausgedrückt, Müller. Ich hätte es besser sagen können. Der schießt mich die ganze Zeit. Das ist die Tür. Hol ich. Run, boy, run. Müller, Segel. Jo. Laufen. Ich lauf eh schon. Ich bin der Blaue. Oh, auch Granaten. Alter. Alter! Alter. Wo ist der jetzt hin? Boah, Obacht. Hubschrauber. Alter. Oder nein, da ist der gelbe Punkt noch. Müssen wir snacken? Ja. Also, Fluchtpunkt. Was? Gebietsüberschreitung? Ja, du bist noch nicht beim gelben Punkt gewesen. So. Du musst viere. Alter. Einmal da rein. Hä? Jetzt an. Ja, gut, wie gewundert da. Okay. Kommt. Laufen, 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 laufen. Anschau hier. Er stirbt doch. Wir verholen den die vom Auto eigentlich aus, wenn wir da von der Weiten drauf ballern. Passt, auf geht's. Alter, wir haben keinen einzigen Dollar verloren. Mir haben uns aa net oamol erwischt. Also, mir aa net. Ich hab noch dreiviertel Panzerung. Alter, ich hab noch volle Panzerung fürs Leben. Das is unser Runden, auf geht's. Komm mer. Jeder voll? Los, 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 ja. Nein, nein. Jetzt dann. Wart noch schnell, wart, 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 wart. Waffen umrüsten. Mikro-MP. Alter. Da kemmen mer nei. Ja. Ich fahr jetzt. Ah, jetzt, Alter. Net stark ballern, einfach fahren. All I do is drive, drive, drive. Junge! Boah. Mein Gott, diese scheiß NPCs, die sind doch das sinnlos wie Nachtfenster. Alter, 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 steig auf, steig auf, hopp, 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 marsch, marsch, sei fix da. Weng langsam, weng. Wart mer weng, wart mer weng. Ja, ja, ja. Fahr schon, fahr schon, komm schon, komm schon, komm schon. Ich seh nix. Da is grad koi Polizei net, also kemmen mer warten. Komm schon. Weller kommt. Weiter. Segel, net ballern. Aber die ballern auf mich, wenn ich net umschieß, du. Umso mehr wir ballern, umso mehr kommen. Die haben grad denen Absperrung angeschossen. Wieder. Okay, wir haben's runnergefahren. Na. Ist mein Motorrad. Schafft sie's? Soll ich die aufklauben? Nein, bin schon weg, bin schon weg. Weiter, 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 weiter. Wer ist denn da jetzt am Berg aufgefahren? Weller? Das war jetzt ich, weil ich ein wenig Abstand halten wollte. Fahr schon einmal retour mit. Klappt das da hinten? Sollen wir langsam machen? Ja, ich hab Backup gegeben. Die haben die erschossen, die wo auf ihn geschossen haben. Gut, danke. Jetzt bin ich wieder sau weit hinten. Ich mach mal ein wenig langsamer. Ah, da finde ich schon. Halt ab. Da ist grad. Wo ist denn der jetzt? Miller, da ist grad keine Polizei, nicht, können wir langsam machen. Bei uns sind vier, Alter. Ja. Ich bin durch. Fünf, sechs. Ich muss jetzt schnell meine Snacks einhauen. Ich hol mir Panzerung. Bin voll, bin voll. Jetzt, jo, haben wir wieder da. Jetzt, jetzt, jetzt. Ja. Alter! Nein! Wow, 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 wow! Nein! Oh, helft's mir, helft's mir, helft's mir! Oh, tot. Wir haben uns überfahren. So, jetzt bin ich auch mal gestorben. Aber ich kann echt nix dafür, wir haben uns einfach zusammengefahren. Ja, ist okay. So wie mein SWAT davor. Alter. Ist das das siebte oder das achte Mal? Ich weiß es nicht. Ich will's nicht wissen. Ja, ja. Gut, gut, dass erst 8:30 ist. Haben wir noch ein paar Versuche heute. Nein, das hat nix mehr mit paar Versuchen jetzt zu tun. Jetzt ist einfach nur noch traurig eigentlich. Aha. Also das Problem ist, selbst wenn wir ankommen, es kann immer bei dem scheiß Fallschirmsprung, kann immer noch was passieren. Ja. Also dreimal bin ich jetzt auf den Fallschirmsprung gegangen, oder? Das ist ja viel mehr. Einmal bin ich beim Einspringen gestolpert. Ich bin auch. Der Olli, glaub ich, ist auch einmal gestorben. Ich bin auch gestolpert. Und dann hat jeder einmal einen Versuch gehabt jetzt beim Fallschirmsprung. Ah. Ja, ja, der beschissene Fallschirmsprung ist, Alter. Na, beim Fallschirmsprung bin ich noch nicht gestorben. Nein, da ist der Segel noch nicht gestorben. Aber stimmt. Doch, das erste Mal? Nein, da bin ich von der Klippe runtergesprungen. Wie CS gestorben hat, dann ist dann nochmal ausprobiert, ob das hinhaut, und dann bin ich erst gestorben. Ich hab gemeint, da warst du auch im Ding gestorben, weil du vom Felsen weggerutscht bist. Nö. Also ja, da ist er unten auf der Vorkante gelandet. Auf den, ja genau. Dann hab ich's aber geschafft. Segel, magst du mich Sprengmeister sein? Na. Na. Ich möchte jetzt einfach nur das schaffen. Mhm. Es hat jetzt schon fast 7 Stunden, wo ma auf den Scheißaffe zocken, auf die eine Mission. Das ist ein ganzer Arbeitstag. Das ist ja fast wie Arbeit. Ja. Ja, eigentlich fühlt es sich schon ein wenig so an mittlerweile. Aller Arbeitstag. Man geht da hin, stresst sich 8 Stunden lang, regt sich ein wenig auf und dann musst du jetzt wieder einstellen. Entmüdet wieder heim. Weil die Lobby gewechselt haben. Ach so. Ah. Du bist wieder Sprengmeister, Gruber. Jo. Ja, das mit den Anzügen, das hat am besten funktioniert, das bis jetzt. Ja, die haben wir auch noch nicht geholt. Darf ich das BMX nehmen? Geh mal als Taliban eine. Oida. Kennst du Star Wars, gell? Also, alles in-game, gell? Ja, und dann. Der Müller, ey, jetzt hätten wir eigentlich die Bugstars Verkleidung braucht. Der ist ja alles nicht ernst gemeint, was ich sag, da. Unfall. Ey, Olli, jetzt ist der vorne, hat's halt nicht mal im vierten Gang geschaltet. Ja, ich hab absichtlich abgebremst und ich renn jetzt auf Zeit, weil ich genau weiß, dass gleich mein Auto weg ist. Hey. Ich komm gleich. Jonas, wo hast du dein Auto geparkt? Nee, nee, Alter. Nee, bitte. Hey Möller, fahr mal vorsichtig zu. Da liegt die Annäherungsmine. Wo? Alter, jetzt kommt's. Alter, jetzt hat, weil die Polizei kommt. Verhaltet euch unauffällig. Boom. Jetzt, wenn die Polizei gekommen war, Alter, ich war zum Jonas gefahren und hätt ihm einmal die gehaut, ohne Scheiß. Ich war da häufig gefahren, ich war vorher noch zum Mäcki gefahren. Ja, bei mir auch 100. Kannst du mal am Rückweg noch etwas mitnehmen? Das ist dort, weil bin ich abgehauen. Jetzt ein Bono ist nur ein. Du, Sprenger. Alter. Ja, ja. Egal, wenn die Leute nicht am Boden liegen. Auf jetzt! Möller! Ja? Ja, auf jetzt! Nix, keine Sprenger. Nix Sprenger. Ja, da steht einer. Das ist keine Sprengung gewesen. Ist ja wurscht, der ist verbuggt. Einfach schießen, den nicht umschießen. Einfach, der ist verbuggt, der liegt am Boden. Das kann ich nicht, also, auf den Boden jetzt! Oder Pumpgun ins Gesicht geben. Jetzt du nicht! Get down! No fucking heroes! Möller, geh mir da weg, nicht, dass der mir eine einhaust mit der Waffe. Oh. Jetzt werden wir Zweiter. Gut, dann kann ich immer so viel Geld, ja. Gell? Next door. Holy guacamole, jetzt fehlt mir wieder das. Dann kann man uns Zeit sparen. Ja, meinetwegen sammelst du. 10 Minuten schaffen wir nicht, oder? Meinetwegen sammel du das Geld ein. Ganz ehrlich, musst du da aufpassen, dass du nicht so viel angeschossen wirst. Nee, der ist vorn. Dann mach ich's nicht, weil ich meistens schon bei der Tür angeschossen werde die ganze Zeit. Ja, eben, ich renn noch nicht dir aus, weißt schon. Ja, ist gut, ist gut. Geh, loss mich ein da, komm. Ich wart grad drauf, bis er umfällt. Na, bitte schießt den Typen nicht. Kann man das Gespräch eigentlich zum Anstürzen bringen, weil wir den Lampenschirm schnell, umenanner ballert? Glaab net. Okay, gut. Ah, der war lustig zum Ausprobieren. Nee. Also, jetzt haben wir so oft das Geld schon eingeklaubt. Nimm einfach die Taschen, stell's auf den Tisch und klamp mit zwei Händen ein. Das geht viel schneller. Warum geht jetzt die Einschüchterung aber? Grüßen. Ja. Kann es sein, dass sich meine Kamera aufgehängt hat? Schaut so aus, ja. Wisst aber net, wann jetzt das gewesen war. Ja, net. Muss erst vor kurzem gewesen sein. Magst du das noch anschauen, bevor wir rausgehen? Ja, jetzt haben wir Zeit. Es kommt noch einer. Control Freak. Ist schon hier. Raus hier. Hat ja jeder noch eine Rüstung? Volle Rüstung, volle. Alter. Du hast 5 FPS, Mann. Hast du gleich ausgeschaltet? Ja, zum Neustarten. Jetzt is jetzt so ballert, ohne gefreut. Kann ich das schnell machen. Ja. Gehen wir noch einen Schritt zurück. Die scheiß Tier. Kann man den nicht wegsprengen? Scheinbar nicht. Ja, von wem werd ich so angeschossen? Müsst zwar auf mich noch warten, ja? Sind wir schon heraus. Sind schon alle hier. Musst weiter, Olli. Stell die Kamera noch rein. Hilft jetzt nicht. Ja. Komm. Kannst du, komm, warte noch, warte noch, warte noch. Warte noch. Nicht in den Gang rein. Jetzt kommen schon, super. Die kommen von Haus schon. Nein. Nein. Erst wenn wir den Punkt haben, spawnen sie. Jetzt spawnen sie. Jetzt weiter rennen, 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 rennen. Nicht um und stehen bleiben. Schau mal. Ich will noch voll snacken und Panzerung auch wieder. Den gelben Punkt einsammeln. Ja, der EMP. Ja, der EMP. Steht's da. Steht's da. Von dem Fahrer ausgeschossen. Jeder gelben Punkt einsammeln. Ah, ich bin fast hier. Das kriegen wir eh hin. Muss noch schnell snacken, wart's noch. Warte, warte, warte. Ja, passt. Renne, renne, renne. Gut. Sind alle hier. Alter, wer von hinten ballert. Ich hab die. Passt, merci. Passt. Weiter. Passt. Ich hab kein Geld und kein Leben verloren. Ich renn trotzdem mal durch. Ich muss noch schnell snacken. Da kommt schon wieder einer Vierer. Haben wir bereit? Ja. Ja. Möller, das mich nicht von einem NPC überfahren lassen. Ich probier's. Oh. Na, diesmal von dem Kopf. Alter, jetzt is schon e Heli über uns. Die ganze Zeit schon da. Achtung, NPC. Achtung, Polizei, von rechts. Jo. So, jetzt schaffen mer's aber, Mann. Nimmer sterben. Diesmal. Immer langsam fahren, dass mer ja kein Polizist oder so ankannt. Und wenn's net geht, dann einfach durch die Wies durchfahren. Vielleicht ein wenig seinen Boost als Backup aufheben. Genau. Ja, aber das hab ich noch nie hergenommen. Ja, den Boost nemmen, weil wenn's einmal knapp wird, nemmt den Boost, vielleicht könnt's dann besser ausweichen. Ja. Dass man da, wenn man in der Stadt ist, nicht einfach irgendwo anders drauf hauen kann. Wieder durch Kanalisation durch oder so. Ja. So, have any dye packs gone off in the bags? You'd know because you'd be covered in paint. No? Ja. That means the transponders worked. Wie jeder konzentriert ist, wie jeder stark ist. Ja. Ja, nicht sterben, ja, nicht sterben. Hilft jetzt nimmer. Ich mag nicht der sein. Alter. Obacht, Alter. Der steht quer. Straßenblockade. Alter, der voll schon. Wow, der Cop, der hätt mich bald gehabt, der ist voll dazwischen durchgerannt, den hab ich sauber zusammengefahren. Ja, schon mal, das warst du gar nicht, was er mich geschleudert hat. Müller, der hätt jetzt auch fast gehabt. Hey, warum bin ich so weit schnell gewesen? Bei mir ist grad keiner, ich kann warten. Jo. Diesmal ist ja noch kein SWAT nicht unterwegs. Ich glaub, das Ja, wir haben Ja, wahrscheinlich, weil wir weniger geballert haben. Weil wir voll weniger geschossen. Die schießen Oder weil wir uns nicht so viel Zeit lassen haben. Die schießen auch aus die Autos nicht raus. Obacht, Müller, da steht einer quer. Ja, haben sie mal angetäuscht. Links vorbeifahren. Ja. Einer, da kommt jetzt einer. Steht quer. Kommt auch wieder, kommen wieder rein. Da kommen zwei Autos, Obacht. Wow, wow, wow. Wenn sie so, jetzt können sie so ballern, jetzt können wir uns eh nimmer. Jetzt die zwei da oben schießen, ja. Ja, aber kleines Problem. Was denn? Okay, der ist selber runtergefahren. Ah, cool. War der extra. Den hab ich voll aus. Probier mal langsam. Rüber. Ja, steht da. Jetzt hat. Oh, Müller hat's. Komm schon. Sorry. Müller hat's im Lara-Tunnel zusammengehauen. Ja, ich wollte das doppelt machen. Warum kann man denn eigentlich in einer Mission nicht hupen? Weil das der Boost ist. Ach so, stimmt. Ich hab's grad selber probiert. Ja, ich hab's letzte Mal versehentlich einen Raketenstart gemacht, von dem Start von der Mission aus. Hey! Alter! Oh. Solange das jeder überlebt, ist das alles gut. Grad schlecht. Wer ist da hinten? Ich. Ich kann da nimmer raus. Wie? Wart, ich probier's grad anderweitig. Ich bin in dem Baum unten hängen geblieben. Was ist das? Ja. Okay, komm wieder. Bist du da? Was? Echt? Ja. Komm mal. So, jeder so wie er's möcht. Bringt er jetzt runter, gell? Aber nacheinander. Ja. Lasst genügend Platz zwischeneinander. Müller, fang an. Okay. Aber erst warten, bis alle da sind. Jetzt soll ich, ja, gut. Da kommen wir nicht. Musst sowieso noch weiter. Ja, ich wollt jetzt bloß bei der Vorbereitung. Viel Spaß. Jeder so, wie er's kann. Ja, ich fang mal an. Können wir schon, ja. Oh. Ich leb. Ich leb aa. Nur beim Landen aufmerken, dass man net auf die Schnauze fliegt. Ja. Ich hab aa. Müssen wir da überhaupt hin? Ich hab's aa. Ganz vorne aufs Meer führe. Alter, Segel sein Moped, der hat fast getroffen. Alter. Jetzt ja, Leute, wir haben ja schon eine Weile, wenn wir jemals gekommen sind. Ich land jetzt unten auf der Straße einfach da geradeaus. Das Boot is auf unserer Seite, net auf der anderen Seite. Ja, da seh ich's. Ich land jetzt einfach auf der Straße und dann renn ich lieber noch ein bissel. Ja. So, ich bin gelandet. Ich bin beim Boot. Leck mich nur. Ich bin direkt auf dem Boot gelandet. So weit bin ich gar net gekommen. Ah, da steht's. Boah, es laggt. 3 Minuten 30. Ja, lieber von Müller. Segel bei mir voll abgeklatscht. Was? Ich bin net abgeklatscht. Da kommt der Olli. Bist du noch in der Luft? Oh, Leit. Das kann net sein. Es müsst einfach mit Boost mit dem Motorrad da drüber springen. Auf geht's. Dann ist es so einfach. Mit Boost einfach von der Brücke aus. Gib schon Gas. Genau, jetzt geht Facecam net. Jetzt, wo wir's geschafft haben. Kannst du da noch machen jetzt dann? Jetzt is vorbei. Leit, was tun wir denn jetzt? Ja, nochmal neu anfangen. Ja, nochmal von vorn, alles von vorn machen. Geh, Müller, spreng uns noch schnell in die Luft. Müssen wir jetzt eh noch, ich wollt jetzt eh noch das andere machen. Ja. Ja, wir auch wieder. Wir haben es geschafft. Wir haben die letzte Heist geschafft. Nach 3 Tagen, nach 25, 26 Mal neistarten. Alter. Ja. Leck mich am Arsch. Ja. So, Halleluja. Belastbar, wenn wir jetzt net den Ding kriegen. Oh. Stimmt, wenn wir jetzt net die 12 Mille. Wenn wir die 12 Millionen Criminal Mastermind jetzt net kriegen. Alter. Ohne Scheiß, so lang hab ich noch nie auf der Playsi gebraucht für den Heist. Ich hab den noch nie fertig gespielt, glaub ich. Weil die Missionen weiß ich net zum Schluss. Robbing and stealing. Wir haben es geschafft. Und mein Facecam geht immer noch net. Nach 1 Stunde und 18 Minuten, Alter. Oh. Und der 10. Anlauf oder so. Leck's mich am Arsch. Mein Facecam geht wieder. Ja, wir haben es geschafft. Jetzt kann ich endlich jubeln. Jubel! Und sie hängt. Nein. Läuft wieder normal, oder? Ah, läuft schon wieder einigermaßen. Ja, wenigstens ein bisschen. Handy zu heiß, hä? Was? Handy zu heiß. Das Handy wird zu heiß, ja. Alter. Das wird die geilste Compilation ever, Alter. Ja. Here and here. Okay, you better take off and take care. Okay. Now, peace you. Bye bye. Bye bye. Goodbye. Jetzt bin ich gespannt. So, Erfolg! Ja. Ach, leck mich. Ah. 100. Tatsächliche Beute. Ja, letztes haben wir verloren. 25 Prozent Anteil. Die Elite-Herausforderung, scheiße. Ja. Los. Ja. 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 Unvollendet, scheiße. Ja, meins kriegt man. Erstes Mal, nochmal 200.000, 100.000. Ja. Wichtige Nebenrolle, nochmal 100.000. Oh ja. 661.000. Ich hab nur 2,5 Millionen gekriegt. 2,6. Ja, warum habts ihr mehr gekriegt? Warum haben wir Criminal Mastermind net gekriegt? Ah, weil es, ja, weil es die anderen zwei das net haben. Ja, dann zählt's für uns auch net. Dann zählt's für uns auch net. Leute, von vorn geht's an. Dann fangen wir nochmal von vorne an. Warum haben sie 1 Million gekriegt? Die haben 2,5 Millionen gekriegt. Ja, und der Gruber auch, oder? 2,6. Warum? Warum? Weiß ich net. Hä? Ja, weil eigentlich die ersten Missionen noch gingen. Ja, aber warum habt ihr 2,6 Millionen und wir 600.000? Weil jede. Ich hab nämlich 600.000 gekriegt. Ich hab grad 500. Schließe alle Raubüberfälle mit derselben Crew ab. 4 von 5. Ja, ich hab alle Raubüberfälle mit derselben Crew, 5 von 5. Ich hab 5 von 5. Sorry, du hast FC Kloster Gruber TV erledigt. Der hat gut, gut. Wir haben ja komplette der Reihe nach haben wir gekriegt. Loyalität haben wir gekriegt. Das sind alles Zusatzsachen. Ah, die haben wir mit der Segel und die net gekriegt, weil wir's noch net haben. Genau. Karriere, Belohnungen. Ja, net 6,2 Millionen, Alter. 14,8. Ja, jetzt haben wir halt eine Criminal Mastermind noch gekriegt hätten, gell? 15,4. Aber Leute, jetzt wissen wir doch, wie es geht. Ja. Frage. Jetzt spielt ihr zwei. Und wir zwei spielen wir jeweils den ersten Heist wieder, wenn net der letzte wieder anruft. Wie kann man in einem Apartment die Missionen von neu starten? Weil ich glaub, die erste han ich irgendwann einmal gespielt oder die ersten zwei. Ja, dann voll schnell. Was tust du? Kann noch im Büro, oder? Apartment. Oder Casino Apartment. Nein. Nein, du brauchst ein Haus. Ja. Das hab ich noch nicht mal. Ja, jetzt müssen wir eh warten, bis der wieder anruft, dass wir's neu starten dürfen. Der hat ja grad angerufen. Nein, der hat gesagt, jetzt ist vorbei mit dem Ding. Das ist noch nicht frei. Das ist jetzt quasi wie wenn wir zwischen den Missionen gewartet haben. Jetzt fällt mir auf, ich ruf mal den Lester an. Kann ich nicht sagen, irgendwie Raubüberfall neu starten oder so? Nein. Aber du hast eins, oder, Müller? Ja, Raubüberfall abbrechen. Ich fahr grad in mein Apartment. Ja, dann brich mal ab. Ich tu jetzt mal Raubüberfall abbrechen. Dann musst du also abbrechen. Kann man da. Ja, weil ich meinen schon gestartet hab. Jeder, geht das, wenn man Lester anruft? Ja, jeder bringt einmal Lester anrufen und schauen, ob er's abbrechen kann. Ja. Ja, ich glaub schon, da es abbrechen muss, weil der. Ich kann jetzt Raubüberfall noch einmal spielen. Du. Ja. Raubüberfall. Da kann ich jetzt dann auswählen, welchen. Der Felica-Überfall, der Gefängnisausbruch, der Überfall auf Human Labs, Serie A Finanzierung, der Pazifik Standardraub. 28 11 97. Jetzt bin ich schnell zu meinem Auto und dann fahr ich mit mein Haus. Ja. Also von mir steht Raubüberfall abbrechen ist grau und Raubüberfall nochmal spielen ist schwarz. Ja, ich geh schnell ins Häusl. So, bei mir in der Karriere ist jetzt quasi da geschrieben, führe die Mission als Anführer aus. Ja. So, also mach die nächste Runde du, oder? Kann ich machen, ja. Das heißt, ja, und Segel und Müller müssen halt einen starten. Segel und der Müller müssen den ersten machen, zweites. Wir machen als zweites den ersten und dann starten wir alle beim Gruber durch wieder. Genau. Spielen wir jetzt ich hol mir schnell einen Tee. Gut, bis gleich. Ich muss in das normale Häusl, oder? Dein normales Haus, ja. Das, wo grün auf der Karte aufblinkt. Genau. Normal. Und du kannst nur eine Mission spielen, wenn das Haus grün ist. Ja. Auto! Voll über die drüber gerammt. Was tue ich denn jetzt mit so einer Million? Steht da der Müller? Alter, steht da der Müller. Der steht neben dem Backstars Lastwagen. Kann man jetzt noch ein paar Gebäude kaufen? Wo, auf Ding? Auf Appartement, nicht Appartement, sondern auf die Villa. Und deins leuchtet jetzt grau, oder wie, dei Häusl? Du hast alle Raubüberfälle abgeschlossen. Neben dem Anruf bei Lester kannst du die Raubüberfälle nach deiner Wahl neu planen und wiederholen. So. Wiederholungstafel. Der Velika-Überfall is der erste. Ja. Kann ich starten? Ja. Gut, bevor ich das mach, ich geh jetzt aa noch schnell aufs Häusl. Ich komm gleich wieder. Jo. So, mit Kamera wieder noch gescheit einstellen. Jo, habadere. Gib de mal die Kohle, die Cash. San alle austreten gange. Sodala. Wieder han se wieder. Also. Transaktion wird bearbeitet. Das hört sich doch oberschön an. Muss ich jetzt wieder vom Lester einen Job anfordern oder muss ich da in den Planungsraum gehen? Ins Planungsraum. Und dann den ersten machen, den Velika. Okay. Is der Segen schon wieder da? Nein, der is aa noch kurz weg. Den machst du und das S2 auf schwer müsstest du spielen. Büro eines Freundes. Hey, haben doch immer das Gleiche gehabt. Ah, Büro, ich brauch ein Apartment, ich Vollidiot. Ja. Ah, mein Gott, ich Dulli, das ist das alte Büro von mir, das Apartment ist ein Haus weiter, genau so war das. Ja, das Büro is meins. Ja, wo, bin ich blöd? Wo ist mein Apartment? Was für eins hab ich gehabt? Hä? Was hab ich gehabt? Richards Majestic, glaub ich. Wegen Reichtum geschlossen. Hallo. Aha. Hallo. Wie schaut's denn aus? Ich find mein Apartment nimmer. Und ich hab den mir eingeladen. Ja, lass mich nur kurz einen Nachtclub und Geld einsammeln. Ja. Wichtig, Garage eines is wichtig, ich müsst es auf schwer spielen. Ja. Extra. Oh, ja. Hä? Ich glaub, es hackt. Ich glaub, es hackt. Junge! Da ist mein Büro. Gelb, sag ich schon, grün aufleuchten tut's mir. Ah, grün. Das hab ich ignoriert. Ich hab aber noch weiß oder blau gesucht. Wie schaut's denn aus? Samstag auf Sonntag, 12 Stunden Stream? Na. Und da soll nichts rauskommen dabei. Beim alles auf einmal durch. Nein, da spielen wir eine Vorbereitungsmission und dann das Finale. Ja. Ja, hast du auf schwer gestellt? Ich hab noch gar nichts eingestellt. Wenn du noch nicht beitreten bist. Wir haben ein wenig Hype rein da. Hyper, hyper. Hyper, hyper. Yeah, pretty and I like ya. Jo. Schwierigkeit, schwer. Waffen, so. Richards Majestic. Sollen wir noch warten auf sie? Bis sie auch gleich spielen? Können wir gleichzeitig dann? Können wir. Brauchen wir nicht, oder? Weil sonst warten wir so ewig wieder dann. Ja, müssen wir sowieso zwei Vorbereitungen machen. Okay. Wichtig, äußerst schwer. Ich sag's nochmal. Und dann können wir von vorne anfangen. Ja. Fliegerüberfall. Vorbereitung 11,5. Ist schon der, ja. Was muss ich drücken zum Überspringen? Enter. Enter. Enter geht nicht. Doch, geht schon. Leicht. Schwer, Möller, schwer. Olli, schau nicht so griesgrämig. Jetzt überspring das einmal. Ja, wenn ich Blackscreen hab, kann ich nichts machen tun. Del Perro Heights. Lester Crest, steig ein. There's a Fleeca franchise on the Western Highway near Chumash. Take us there. I thought I heard the old man say, "Leave her, Johnny, leave her." So, my taciturn friends, I suppose you want to know how we're doing this. We'll get you pay, and it's time for us to leave her. Ah, Müller, Müller, der schenkt uns lauter Aufrufe auf YouTube. Ich muss unbedingt mei Schnauze halten, unbedingt. Müller fängt random zu singen an. Es ist eine Stunde sehr. All right, so why this bank over all the other banks in the state? Darf ich jetzt hacken anfangen, oder jetzt sin wir ja gleich da? Another good question. You're full of good questions. You're like a child. Jetzt sin wir gleich da und ich hab noch net einmal angefangen zum Hacken, gell? For the IRS. Well, hack halt dann einmal. Darf ich noch net. And in one of those safety deposit boxes are some bonds being hidden from the tax man that no one's gonna report. There it is. Take a look. Drink it in. I've patched into their security feed on my cell. Take a look. Also, take a look. Ah, hacken muss ich erst beim Zurückfahren. Aber wenn ich abhau. Especially about the deposit boxes. Customers will probably be thinking how to turn this into a screenplay. The boxes are in the back behind a safe door. We want box number 167. Yes, enter. Enter. Geht net. Enter. Works for you. You can get out quick, but it'll also work for the cops. Speed up their response time. Okay? Okay. Enough of this peeper crap. Let's go to the garment factory. Now, when you hit the bank, you're gonna need to hack into its security system. I've written a neat little program that'll do most of the work for you, but it's probably a good idea for you to familiarize yourselves with it. You, in the passenger seat, I've sent it to your phone. Hast du schon gehackt? Jetzt darf ich anfangen. Steady, and maybe the wet run won't be a disaster. Piep, piep. Eins von drei. Miep, miep. War das net auch mal der Klingelton? Ja. Von Roadrunners, miep, miep. Ja. Hatt ich mal. Ach, scheiß NPCs. Was kannst du eigentlich? Brot kann schimmeln, was kannst du? Ich hab grad rot gesagt. Ich hab Brot gesagt, net rot. Mit B. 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 I'm calling Paige. She's my assistant. First she's gonna get us what we need, then she's gonna saw me in half. Hallo. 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 Didn't like that one? Müller, mach mal mit Anfangsmission. Ja, ich wart schon da. Ich muss grad noch einlohnen. Paige, it's Lester. The place looked good. Nothing we weren't expecting. Can you get the intel together? Hard copies. Haben die Einladung geschickt? Yeah, plus all the equipment. Ist ja schwer. I'll be over to collect it with those people. Geh so noch am Sack, bis das net tut. Charming as ever. Okay. Dann tut's ja keiner. Und absichtlich auf leicht gespielt. Genau, und nochmal alles von vorn. Juhu. Ich spiel mir's bei nie nur mit durch. Stimmt, für Karriere. Muss man das jetzt mehr umstellen, oder wer? Nicht mehr auf schwer stellen. Muss ich jetzt mehr auf schwer stellen. Weil das ist ein Scheiß. Das Schöne ist, ab jetzt können wir alle Sequenzen überspringen. Das stimmt. Ah, fuck, sorry. Ja, ich net, oder? Jo, oder? Das Auto, gib Gas! Wie geht denn das, da man die Fortschritte da anschaut? Welche Fortschritte? Man kann anscheinend, irgendwie hab ich's gelesen, man kann das im Pausemenü oder so anschauen, wie weiter man ist mit Criminal Mastermind. Achso, weiß ich net. Ja, dann sieht man zumindest, ob man überhaupt noch dabei ist. Ja, natürlich, ja, und dann lässt er grad volle Bulle umgerannt. Ja, deswegen hat er Jesus geschrien. Ah, das kann ich nicht. Steig ein, du Aff. Is it all there? I think so. You wanna get out and check, go down the inventory, or are you happy sitting there making a perfect butt imprint in your easy wipe seat? I'll take your word for it. Thank you. It should all be there. I take your word for it. Freilich fährst du mir erst von da rechts und dann fahr ich gleich wieder links. Headsets, holdalls, masks, Ah, fuck. the drill. The files with all the photos and surveillance work. Hey, there's enough here to make. Ah, sicher, ich fahr bei dir mit. Also, na, wir brauchen ein letztes Karre. Robbery charge waiting to happen. Segel darf er hacken, wenn jetzt er beim Miller mitspielt, oder? Was? Oder is es immer der, der wo am Beifahrersitz sitzt? Was? Der, wo hacken muss. Der, der am Beifahrersitz sitzt. Also muss ich hacken. Ja, du hast das gestartet, oder? Ja. Ich glaub, da musst du hacken. Aber ich bin nicht der Fahrer. Ja, is ja wurscht. Seht's ja dann gleich. Auf der Rückfahrt quasi müsst's erst hacken. Schaut sich jetzt erst die Bank an und dann auf der Rückfahrt hackt einer. Der hat voll die Laterne gefunden. Die Laterne, sag ich schon. Ampe. Laterne, ja. Die Leichter. Grift verkackt. Wie ist das Auto wegen rausgekommen, oder auf der rechten Seite, hast du's gesehen? Geh, überspring. Geht nicht. Geht nicht. Jetzt an. Vorbereitung bestanden. Wink einmal. Ich glaub, bei schnellen Bewegungen hängt die Kamera. Kann aber nicht sein, ich hab extra Premium gekauft. Full HD, 60 Alter. FPS. Okay, okay, okay. Now, Paige, Handy. set up a board for you, won't you, Paige? Ja, das Problem ist halt, das Handy überhitzt halt einfach. Musst du so einen kleinen Lüfter hinten dran kaufen. Ja, und dann hab ich wieder eine Soundkulisse aufs Mikrofon. Überspring einmal. Entschuldigung. Dann Kuruma und dann können wir schon das Finale machen. Schwierigkeit schwer. Mal schnell Kuruma und dann können wir starten. Dann können wir schon wieder zu viert das weitermachen. Ja, schon wieder vorn. Oh. Fahrgast. Eine Goldauszeichnung. Ach, das war das. Dachel um was. Hast du gepanzerte Auto auch nicht, gell? Nein. Also, Panzerung hat er schon drin, 100 %. Zack. Aber keine schusssichere Reifen mehr. Hab ich auch. Schusssichere Fenster. Ja, die hab ich nicht. Ja, Masken aufsetzen. Nächstes ist schon wieder der Gefängnisausbruch, oder? Ja. Halt aus. Gut, dass du einfach reinfährst, gell? Müller hat hingehauen, oder? Weiß ich nicht, ich seh nichts, ich bin beim Hacken. Oh. Und noch einer. Alter. Was denn das Auto? Gut. Oh. Siehste. Ja. Verpiss dich! Was ist mit dem Auto los? Beschädigung des Fahrzeugs reduziert das Geld des Raubüberfalls. Von was? Kuruma. Von Kuruma. Hä? Was nochmal? Weil der wie jedes andere Auto auch verkauft wird in seinen Missionen. Sobald du fertig bist. Hä? Passt schon, einfach ignorieren. Macht einfach euer Ding. Hä? Ich hab's verwirrt. Oh oh, bin gleich hin. Nicht sterben. Ich geb mir die größte Mühe. Frage, darf man Sterben, wenn ma dann komplett nei startet eigentlich, oder darf ma generell überhaupt net sterben? Du darfst sterben, aber du musst nei starten. Du musst Escape drucken und komplett nei starten. So wie mir die ganze Zeit gemacht haben. Aber es könnt. Alter, was ist mit deinem Auto los? In der ersten Vorbereitung könnt's net sterben. In der zweiten müsst's nur Kuruma von einem Parkplatz holen. Da haben ein paar Leute geknallt, so und fertig. Nennt sich ein gepanzertes Auto und dann passt es. Steig in den Kranker. Kranker. Passt, dann können wir Mission jetzt machen. Wo? Nein, der alte Mann wird net so lang zum Einsteigen brauchen. Enter. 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 Enter Simulator. Online-Piraterie ist das. Dü, dü, dü. Da sind die Herausforderung, dass du sogar 15 Platin-Auszeichnungen kriegen musst. Während den Heists. Keine Ahnung. Aber wie soll ich denn das machen? Da müsste einer dann alles immer anballern und immer. Ich sag doch. Unmöglich. Da braucht grad einmal einer dann zum Beispiel jetzt beim Finale dann Bank ausrauben, hast du für Platin. Jetzt voll. So, steig ein. Vor ins Haus. Was? Nur gradaus. Nur gradaus. Ich seh schon, wie du den Kopf beidelst. Ja, nur gradaus. Von vorn nur gradaus. Da geht's rein. Jetzt rein da. Warum hätt ich gradaus fahren sollen, wenn mein Motorrad, mein Ach so, ich muss das Auto in meine eigene Garage stellen, aber in der Garage haben schon 10 Autos. Jetzt gängen da vor mir 11 Autos ein. Normal gängen grad 10 ein. Was für 11 Autos? Ja, in der Apartment-Garage hab ich grad mal das Fahrzeug anliefern müssen. Was für ein? Das, wo wir reingefahren haben. Den Granger da, den schwarzen. Ja, der gehört ja nicht. Das ist einfach nur, da ist Material drin. Ja, das weiß ich schon, aber trotzdem kann ich das Auto in der Garage einfahren. Also ist nicht unmöglich, dass man 11 Autos in die Garage einstellt. Ach so, jetzt ja. Das meine ich. So könnt ich 100 Autos auch da irgendwo einlagern in der Hälfte von Garagen. Brauchst grad eine Garage. Ja, aber nicht lang, da rennen wir für die ganzen Autos, aber. Was, breche oder schließe den aktuellen Raubüberfall ab, um die Wiederholungsplan-Tafel aufzurufen. Jetzt an. Finale starten. Schwer. Schwer. Noch nix eingestellt. Schwer, alles schwer. Schwer, schwer, schwer. Segel bereit. Wieder. Schwer. LSPD. LSPD. LSPD, open up! LSPD, stop your Hier ist das FIB, stopp dein scheiß Vehikel. Jetzt mach ich dich weg. Scheiß Vehikel, ey. Mach ich dich weg, Alter. Ja, das ist mein Cockpit. Ist das nicht eh da? Dass ich jetzt nochmal klopf, dass zu einer kommen. Hier ist das FIB. Stopp dein scheiß Vehikel, sonst mach ich dich weg. Das hat aber nicht der Ranzratte gesagt. Nein, das hat der Flo gesagt. Bereit? Wo müssen wir hin? Ah, müssen wir in das Parkhaus rein? Später, ja. Ein Freund von mir. Mit dem wir RP gespielt haben. Ah. Der hat das gesagt. Das mit dem FIB? Ja. Maske. Hab ich schon. Kann gar nichts auswählen. Hauptsach e Lederhosen hat er um. Hast du e Headset drin in deinem rechten Ohr? Ja, aber das, ja, du auch, aber das ist von der Mission jetzt. Ach so. Miller, Probleme. Ja. Gespannt. Weg hier. Auto stellen auf der anderen Seite. Ja, wir müssen jetzt erst mit dem scheiß Kuruma holen. Dann hätt ma ja net da auch gleich schon hinstellen können. Über dir. Alter. Ich bin gleich down, Alter. Wo langst denn du da hin, wo du dich festhältst? Im Snack. Halt etwa drei, Alter, voll zurück. Junge, lass mich aussteigen. Ja, Halleluja. Ja, dann steig halt einfach aus. Ach, wieder. Miller. Was denn? Ich stirb und er fährt zwischen 20 Typen rein. Drücke E, um die Fahrt zu überspringen. 4000. Hast du das jetzt dann extra gemacht, oder? Nein. Ich hab E gedruckt, gell? Warum fährst du dann da rein, wenn ich sag, ich hang? Keine Ahnung. Ey, das macht doch gar keinen Sinn. Also, Kuruma, wir haben ja nicht so viele Probleme gehabt. Ja, ich weiß auch nicht. Ich bin zwar reingefahren in die ganzen Leute, aber. Ah, du bist der Fahrer, gell, oder? Ja, steig in die Kuruma. Ich hab nicht auf Planungstafel aufgepasst. Kann nicht einsteigen, du bist der Fahrer. Ich bin der Fahrer, dann bist du der Hacker. Ah, stimmt, das war umdreht, gell? Deckung. In der Vorbereitung hast du hacken müssen und dann im Finale hab dann ich gehackt. Boah, keine Ahnung, ich weiß nicht mehr. Kann man's auch überspringen? So, starten, hacken. Load. Gut, dass ich die auf meinem Monitor beobachten kann, wo wir hinfahren. Kann man da überspringen, nicht, gell? Glaub nicht. Das nennt man übrigens Metagaming, was du da betreibst, gell? Was denn? Meta. Nebenbei noch einen Livestream zuschauen, was nebenbei so passiert. Ich hab kurz zwei zusammenfahren müssen. Alles klar. Alles klar. Nein! Ich hab nicht aufgepasst. Ach, Kind. Ja, haben wir gleich da, oder? Besser in die andere Richtung. Ja. Du musst langsam, dann war ich erst beim zweiten Hack. 1,5 Kilometer hast du noch. Es hört sich der schon mal so geil an. Ja. Ja, ja, gut, geht schon. Hans macht das noch. Ja, einen Unfall gebaut, hast mehr Zeit. Ich seh's. So, zweiter Hack ist abgeschlossen. Einen haben wir noch. Oh, leck! Ah, fuck, ja, ich hab von der falschen Seite. Komm rein. 1 Kilometer. Warte, ich kann da hinfahren und dann musst du warten, bis der Hack abgeschlossen ist. Mal, ja. Oh, ich hab verkackt. Ach, so schlecht kann's doch nicht sein, oder? Ja, 400 Meter, ich wart. Ja. Wart schnell. Wir haben Zeitdruck, gell? Warum kann man vorhin nicht ausschießen? Mitte raus, so. Ach. Wie viel mit Granaten oder so? Nicht, wenn ich nicht ballern kann. Sprengt das Auto nicht in die Luft. Ach! Annäherungsmine, kabang. Alter, Olli darf nochmal neu starten. Alter. Geh. Ein Snake war ich noch nie gut. Hat sie's erst du? Na, wie machen wir schon das Finale? Ach so, ach, da brauchen wir auch wieder Snake. Ja. Ah, da war Snake ein wenig komplizierter wie am Anfang, meine ich. Jo. So, fertig. Darf man sich schon mal auf die Schulter klopfen? Wie oft hast du jetzt neu gestartet? Viermal? Weiß nicht. Keine Ahnung. Warte, bis der Hack abgeschlossen ist. Ja, der lacht mich grad an. Der Fortsetzen. Jetzt an. Okay, time to open the vault. Take out your phone and trigger the door. Jetzt. Handy. Slow. Hab ich schon. Ich glaab, ich muss jetzt bohren und du musst Kontrolle halten, oder? Keine Ahnung. Du musst wieder zum Apartment, oder? Ja. Is eh gleich über Bruck, oder? Mehr oder weniger, ja, 2 Kilometer. Ich muss einschüchtern. Ja, schnell. Bohren. Hat da noch irgendwo Kameras? Geh, bohr rei, komm. Auto hat mich gerissen. Wir haben volle Einschüchterung. Fort bolzen. Ja, und den Felica-Schriftzug hat schon eingerahmt. So, Schließfach offen. Ja, das eine Schließfach is so langweilig. Du kannst ja noch fünf aufbauen. Ab. Gleich ins Gebirge fahren. Na. Hast du nicht zurückgeschmissen, dann fahren wir einfach durch. Ah, muss ich jetzt da zuerst warten, bis mich der Lester anruft? Da kann ich gleich starten. Nein, du kannst jetzt hingehen, dein Apartment wieder und startest es gleich. Ah, ich muss zuerst warten, bis der scheiß Text da weggeht. Ja. He is a professional. Easy peasy. Der Müller auch. Was? Müller is auch so Professionelle. Ja, jedes Mal die Fahrbahn so komplett blockieren. Am Tauchen. Oh, schon wieder aus der Cargo Bob. Ah, schau her, schön, da mal da vorgewarnt wird. Ja. Weil man nämlich die ersten zwei auf schwer gemacht hat und dann die nächste versucht auch zum Starten auf normal, kommt die Warnung, dass dann Criminal Mastermind abgerufen wurde. So. Passt. Erste Mission beendet. Jo. Jetzt braucht's noch das Finale, oder? Ja. In den Segel eingelandet. Auf schwer stellen. Jetzt is sowieso wieder, dass wir wieder warten müssen, bis der Lester anruft. Für den nächsten Überfall. Oder? Oder weil wir's eh schon einmal gespielt haben, da können wir's gleich wieder starten. Was denn? Alter, was treibst denn du? Ich spiel grad mit dem Mikrofon. Das ist furchtbar laut. Ja. Discord muten. Segel. Gibt's Elite-Herausforderung? In der Segel. Ja. Ui, da 5 Minuten. Ist er gewesen. Ja. Aber Fahrzeugschaden haben wir. Ja, aber wir haben 5 Minuten nicht geschafft. Wir haben nicht einmal Geld dafür gekriegt jetzt. Nein, weil wir die Elite-Herausforderung nicht gekriegt haben. Aber haben wir sonst auch immer die anderen, weil du irgendwas angeschlossen hast, hast du ein wenig Geld dafür gekriegt. Ja, aber wir haben es schon einmal durchgespielt. Ich fahr gleich mal wieder ins LSK mit. Ah, LSK mit, sag ich schon. Das Apartment. Jetzt hab ich LSK mit gelesen. Muss ich grad mal Apartment. Theoretisch dürfen wir jetzt gleich wieder neu starten können, weil jetzt haben wir sie einmal schon durchgespielt. Macht ihr während der aktiven Herausforderung in einem anderen Heist mit, mit anderen Personen mit, scheitert die Aktion für euch. Die anderen bekommen ihr Geld nach wie vor. Ja, genau. Stirbt einer von euch, ist es ebenfalls vorbei. Seid ihr na Cayo Perico? Wahrscheinlich, oder? Muss wieder Cayo Perico sein. Weil's ein anderer Heist is. Weil den hab ich schon zwischendurch gespielt. Was hat er mit dem zu tun? Doch. Macht ihr während der aktiven Herausforderung in einem anderen Heist mit anderen Personen mit, scheitert die Aktion für euch. Die anderen bekommen ihr Geld nach wie vor. Ja, is da aber Ding gemeint, oder? Also, der hat da nur so quasi, wenn du jetzt irgendwo eine Einladung kriegst und du trittst bei. Dass du so quasi jetzt mit irgendeinem Fremden, weil das grad langweilig is, einfach die Mission spielst. Ja. Ja, na, das. Ich kann weitermachen. Passt mal. Ja, weil wir's gleich einmal durchgespielt haben. Will man nicht warten. Ja, bei dir klingelt. Ja. Ich geh aber noch mal raus aus dem Job. Wie kann ich die einlassen? An die, gell? Stirbt einer von euch, ist das egal. Scheitern kann die Mission allerdings unendlich oft, also. Ja, bei Sterben neu starten. Komplett. Scheitern kann die Mission allerdings unendlich oft, vorausgesetzt, es stirbt niemand beim Scheitern. Hä? So steht's in Steam. Bist du soweit? Ja. Ja, wenn es aus der Bank wieder rauskommt und dann mit Kuruma wegfahrt, es braucht's auf keine Polizisten schießen, einfach fahren. Okay. Bis zu dem Cargo Bob. Der Cargo Bob fängt mit dem Magneten an. Genau. Ah, der vorm Tunnel da. Genau. Genau. Also, wie kann man. Also, Hauptsach, den müssen wir nicht besorgen, gell? Ja. Geh, Olli, rauchen wir unser Bong. Nein, schau her, da, Flaschen Wein. Ah, Whisky! Hilft nicht. Segel bereit. Du hast eh so viel Wein gehabt. Müssen wir den Weinpegel aufrechterhalten. Hallo? Jetzt. Grüß dich. Was geht ab? Ei, ei, ei. Kann ich eigentlich Ding anrufen und die kommt dann zu deinem Haus? Ach, ich kann deine Masken umstellen. Dann kann ich mein gepanzertes Fahrzeug nochmal nehmen. Ich kann's nur in mein Apartment einladen, nicht in dein. Was passiert, wenn du da bist und nicht uns ein? Weiß ich nicht. Wie hat's geheißen? Ausziehen darf das halt nicht. Nein, nicht Downtown Cape und Co. Das ist ja cool, Alter. Alter, ich kann bei dir duschen. Frage, wenn du in online duscht. Ja. Wie schaut das aus? Sollen wir's ausprobieren? Hä? Mach dich mal bereit, deinen Bildschirm schwarz zu machen. Ja, genau, das mein ich eben. Nein, die hat ein Bikini an. Nicht, dass du in eine neue Lobby einjoinst, spawnst in der Dusche drin und Nein, nein, und die kann nicht rein. Geh mal aus der Dusche raus. Die hat etwas an. Alles gut. Warte, warte, du möchtest jetzt vorher eingehen und dann du ich, oder wie? Ich kann nicht reingehen ins Bad, tatsächlich. Also, jetzt. Warte mal, wir fahren mal jetzt wieder retour, da wo wir vorher weggefahren sind. Ja, weil wir da den Kuruma geparkt haben. Jetzt? Ja. Passt. Jetzt geh duschen. Es klingelt an meinem Appartement. Warum, wer klingelt? Ja, die, wo ich grad angerufen hab. Ach so. Hä? Muss etwa ich Beifahrer machen? So wie ich das eingestellt hab. Du musst einsteigen, ich kann nicht fahren. Ich warte mal unten. Ich warte unten. Hey, die warten nur auf dich, schau hin. Na, Kerfer, schau's dir an. Gehn mer die jetzt noch? Na, die glaub ich net, oder? Die bleibt im Wohnzimmer. Okay, hot die ebbs an? Ja. Die hot grad genummert. Traust di net. Na. Okay. Die sitzt auf der Couch, da hinten steht's. Die tanzt halt so e wenig. Passt. Können wir das jetzt unten nochmal probieren? Du merkst ja grad, dass ich da beim Duschen zuschau. Saubär. Die geht da. Jetzt geht duschen. Olli, das war. Uiuiui. Was? Möller. Was? Ich seh nix, ich bin am Hacken. Ich kann net. Warum net? Jessie, die wird gehen, wenn sie sich ignoriert fühlt. Ja, kannst hier vorn, kannst du das net, oder wie? Ich kann ja nix tun. Ich kann mich ja net duschen. Ja, net. Vielleicht, weil du in dem Raum drin bist. So, ich denk mal. Das war dann mei Apartment und ich kann net duschen gehen. Glaub ich, spinn. Come on, hon. Clock is ticking. Alter. The clock is ticking. Ich kann aber mit der net interagieren, das kannst nur du. Jessie, die ist langweilig. Die geht jetzt. Sie ist gegangen. Ich kann nur, ich kann nur zu mir ins Bett rein, ne? Geht das? Ach, da kommt noch mal ebbs. Ja, ja. Dann renn mer lieber weg, weil du stinkst. Fuck! Mann, ist das ein Scheiß da. Das für ein Ding da, für ein Hack. Ein Clip, ein Thumbnail. Von uns zwei. Ja, dann müssen wir uns die Duschen einstellen. Also jetzt langsam klangt's. Also ich wart noch, gell? Ja, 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 ja. Weil hat's net. Stress mich net. Ich bin grad am Hacken. Schaut net so ganz. Am Hacken? Während die Elite-Herausforderung auch net schaffen. Wahrscheinlich bei der Hack. Das habt's nur insgesamt 5 Minuten. Ja, nein, das. Dann müssen die ganzen Hacks auf einmal funktionieren. Gibt's sonst noch irgendwas in deiner Küche da? Nein, ich hab das Minimalste, Herren. Ein Abwasch kannst du mal machen. Es steht eh nix umeinander außer ein Topf. Da schau her, in der Spüle steht's drin. Räum mal auf das Teller und die Tass. Da liegt Schneide. In der Spüle drin, sondern das ist Abtropfbecken. Du stehst da in der Spüle drin. Sieh, da steht das Schneidebrett am Schneidebrett. So, jetzt haben wir's. Einmal ein grüner Saft. Ein Smoothie? Ein Smoothie. Ja. Smoothie. Muss ich da hier sitzen? Da kann man Radio einschalten. So, jetzt. Warum schaust du am Boden rein? Okay. Du hast doch voll die Spanner-Fernrohr. Ich kann den Olli gut anschauen da drüben. Schönes Hochhaus da. Mhm. Mein Büro. Ja, da ist auch mein Büro. Da unten steht eine. Der raucht sich eine. Die smoked sich eine. Das tu ich auch. Neben dir. Hä? Geht's bei dir, Olli? Ja. Wie, bei mir geht's? Hä, wie schafft man denn das, dass der Bohrer nicht heiß wird? Langsam bohren. Langsam bohren. Immer wieder außer, außer, eine, außer, eine, außer. Maustasten-Spammer. De Bohrer muss dran, bevor du auch quasi auf die Scheibe triffst, weil sonst verkannt er sie. Wie oft kann man in die Bank rauchen? Ich glaub, du kannst oft rauchen. Mehr wie ein wenig schwummerig wird er normal net. Papiereimer. Wie lang überlebt der Papiereimer? Oh, jetzt backt er im Tresen drin. Nein, braucht sich lang. Oh, weil muss man warten. Ja, ja, ja. Warten und warten. So. Mir jetzt die Seite nimmst. Ich bin ja schon dabei. Er ist ja schon dabei. Müller, hast du net so oft Snake gespielt wie ich, hä? Nein, ich bin ja grad am Bohren. So. Ja, zumindest das. Ich glaub, ich hab 1000 Schuss ausgehaut davor bei der Geiselnahme. So weit bin ich auch schon. Hast du auch schon den Felica-Schriftzug einfach eingekreist? Ach so. Wenn du meinst. Gut schon. Habt ihr auch alle Kameras runtergeschossen? Hab ich, ja. Nein. Ja. Gleich am Anfang. Ist einfach durchgerennt, den hat das nicht interessiert. Ich find das so toll, wie die da schreien. Ich steh direkt auf das. Ich hab jetzt nicht einmal Schild. Aus dem Nix jetzt. Ich darf eine Unterhaltung anfangen damit. Ich hab jetzt geraucht ohne. Wie fühlst dich du gerade so? Ja, wir werden mal gerade ausgeraubt, gell? Ist ein wenig scheiße. Ja, Mann. Weißt das eh. Du weißt das wahrscheinlich besser wie ich, gell? Ja, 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 ja. Ich hab so. Hey, was hier? Ich hab so viel Bong geraucht, dass ich jetzt nicht mehr mit Bong in die Hände und so. Steig ein. Bist du drin? Ja. Bin schon. Fahr zu. Erstmal nach oben. Einfach fahren. Volle Bulle fahren. Kannst du dabei schon mal. Kann man da keine Granaten hier reinmachen? Kannst du dabei schon mit dem Planungsbildschirm gehen? Ja, voll langweilig. Der von der Gefängnisausbruch so, oder? Ja, ist der nächste. Boah, der war smooth. Der nicht. Ja, Gefängnisausbruch. Ja, blöde Frage, bin ich krank oder bin ich krank? Du bist krank. Hoppala. Hä? Du bist krank, aber krank im kranken Sinn. Aber krank im Hirn. Körperlich und physisch. Natürlich Spaß, alles Spaß hier. Heli! Nicht! Ja, und du musst unter den Hubschrauber. Das ist kein Heli, das ist ein Cargobob. Unter dem Magneten. Was? Unter dem Magneten, ja, genau. Jawollo. Wir sind alle Freunde hier. Mehr oder weniger. Und weg damit. Can't touch this, du hast ein Raubüberfallfinale abgeschlossen, ohne verletzt zu werden. Eigentlich da schon wieder der Cargobob so schnell? Das macht gar keinen Sinn. Keine Ahnung, weil man da nicht selber fliegt. Druckst du im Hintergrund, Olli? Na. Bis grad düdüb, düdüb, düdüb gesagt hast, hast gerauscht. Also, na. Passt. Jetzt macht mal hin da. Hat's dir halt eigentlich angezeigt, wie viel das dir gespendet worden is? Wo? Alter, 251.000. Von dem, der wo da heut schon gespendet hat, ich weiß den Namen leider jetzt grad nimmer. Von David? Ja. So. Ja, da muss ich extra auf die Ko-Fi-Seite. Das seh ich auf Twitch net. Geil. Fahrzeug. Loyalität, na ja. Nochmal e wenig mehr. Was? 1.125.000? Hast du die auch gekriegt? 1.325.000 hab ich gekriegt, ja. Geiler Scheiß. Warum hast du so viel Geld gekriegt? Loyalität. Wie viel haben sie gekriegt? Ja. 1 Million. 1 Million. Alter. Ja, okay, es habt ja die anderen vier ja auch zusammen gemacht, weißt du? Ja. Und jetzt habt ihr die erste noch miteinander gemacht. Ja, weil jetzt haben wir vier von fünf. Das ist die Million, was ihr vorher gehabt habt. Genau. Der David hat einen Fünfer da lassen. Nicht schlecht. Scheiß. Warum kann ich den Gefängnisausbruch nicht auf schwer spielen? Hast du's noch nicht auf schwer aufgestellt? Ich kann nix einstellen. Aber er ist jetzt auf leicht, oder wie? Zwar, nein, steht nix da. Steht gar nix da. Raubüberfall als Anführer starten. So. Alter, wie viel EP kriegt man da? Warum geht er nicht raus? Wo? Auszeichnung, wichtige Nebenrolle. Ja, bin ich kurz weg. Bin eh schon drin bei dir. Ja. Bist du den S95 schon mal gefahren, Müller? Wovon? Den will ich net haben. Ich kann nix einstellen, ja, also. Aber ich glaub schon, ja, aber ich hab ihn noch nicht getunt, meine ich. Ich lad ihn mal ein. Jo. Mach noch schnell den Siegel sei Karre prüfen. Nochmal Kurven. Alter, der geht voll gut um. Gib einmal ein bissel zu viel Gas, wenn du in der Kurve drin bist. Sagen wir so, untersteuern tut er gut. Ist aber auch nicht immer gut. Nein, mir ist Übersteuern oftmals lieber. Vom Fleck kommt er schöner weg wie manche andere. Das stimmt. Weil er so viel Drehmoment hat. Da ist jetzt, wenn du ein bissel zu viel Gas gibst, dann dreht sich gleich um. Das stimmt. Am Anfang nicht, aber danach dann. Hallo. Hallo. Ja, wir nehmen schon. Nein, nicht wegen dem. Also. Doch, wegen dem halt schon. Pressiert. Jetzt auf einmal pressiert, ja, weißt. Jetzt ist wurscht eigentlich, weil jetzt braucht der Lester nicht mehr anrufen. Stimmt. Alles eins. Jetzt hat ja jeder jede Mission schon mal gespielt. Ja. Jetzt kann man alles überspringen. Cool. Weil will man nicht ewig warten, quasi, bis er anruft, kann man jetzt quasi alles zack, zack, zack durchmachen. Zack, zack, starten. Schwer. Robert, du bist Pilot. Ich mag nicht. Miller, du hast doch letztes Mal so gut hingebracht. Ja, aber das ist jetzt erst Vorbereitung, meine ich, gell? Das ist Vorbereitung. Na dann. Wurscht, ja. Werden wir schon hinbringen. Ja, Grapeseed Flughafen, das Flugzeug aus und ja, habt ihr das gepanzerte Autos ausgeholt? Na, weil meiner kaputt ist. Ach. Wo is mei Auto? Kruzifix steht davor. Nein, ich muss das selber fahren, oder? Das müsst ihr nicht zum Mackenzie-Flugfeld. Doch. Doch. Oh, Alter. Sorry. Ja, freilich, weil wir jetzt erst den Flieger stellen müssen. Den Flieger stellen wir jetzt aus dem Hangar. Na gut. Das ist die Ballerei am Flughafen dann wieder. Genau. Können wir sie überspringen? Alleine mein Pilotending wo. Alter, meine ist sogar schnell wie deiner. Für was hab ich einen Ferrari, Alter? Laferei. Oh Gott. Wenn dir so e Bumsschüssel überholt, gell? Ja, so ein Reiskocher. Au, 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 au. Der Reiskocher hat einen Unfall gebaut. Ich bin schon am Casino vorbei. Nein, er wieder mit seiner Hayabusa da. Halt, da hätte man links fahren können. Er hat Leistung dürfen jetzt für Scheißdreck so. Some more background on the Vagos. Okay. Globalized, multinational, decentralized criminal network. Their principal interest is drug trafficking, but they've diversified into mid-level distribution, end-user sales and trafficking other contraband. You get caught with a kilo of coke, they throw the book at you. You're caught with a Soll ich nicht so schmatzen? Was? Nein, ich hab nur „mhm“ gesagt wegen dem Typ, was er die ganze Zeit labert. Ich hör nicht zu. Also. Ich komme. Eine ballern weiter. Erstmal Hubschrauber. Nein. Zeit jetzt da. Au! Oh, shit! Okay, was rennt jetzt? Wird gestrahlt. Oh, Möller! Was denn? Der war mehr wie knapp, dass du den fast frontal gepackt hättest. Glaubst du auch grad, du? Das war kalkuliert. Zwei kalkulierte Unfälle han mit eingeplant. Und zwei Tode, ja, pro Vorbereitung. Ja, aber Möller. Maske. Haben wir noch gerettet, die haben noch keinen Unfall gebaut. Ja. Ich warte mal mit der Ballerei noch. Jo. Die haben uns noch nicht gesehen. Ich bin am Stromumspannwerk drin. Ich kann nur Maus. Robert TV-Spiel geht ja enhanced. Wenn wir die anholen. Nicht. Achso. Man muss ja nicht unbedingt dafür, oder? Ah, nein, eigentlich nicht. Alle Vagos, das wär mit W geschrieben war, das war noch lustig. I'm a Bumblebee. Bumblebee, Bumblebee, Bumblebee. Oder BH in der Fresse, gell? Alle. Bleibst du liegen? Stirbt der nicht? Alter. Na. Sehr gut, von vorne. Da fahren wir nochmal. Der hat einer mit der Schrotflinte weggeschossen. I'm so sorry. Ausgestiegen, bang. Goodbye. Jetzt ruft jeder. Also zwei Tode pro Nase pro Vorbereitung. Jetzt ruft jeder ein Lester an, muss Murtal und holt sich sein gepanzertes Auto. Das ist ja langweilig. So. Ich glaub, ich ruf mir da Presse, dass ich schneller unten bin wie mein Auto. Suche deine Lobby. Spawnpoint in das Apartment. Leck, was ist denn das für ein Apartment? Gibt nur ein Apartment. Apartment, El Perro heißt. Online, da ist sie zu finden. Ja, einfach. Geht schnell, ja. Bombt. Wo ist Oppressor? Na, wenn's neu joinst, jetzt geht's ja Gott sei Dank schneller, weil der komische Bug damals behoben worden ist. Ja, das war schon eine ganze Zeit her da mit dem Bug. Ja. NPC von de Fierplatten. Ja, du musst jetzt wenig hinten neifahren. So. Uh, jetzt hat er sich gedreht. Ei, ei, Unfall. Geschlossen, meine Freunde, Freunde, die Spieler. Da wird geil gelohnt. Unfall. Geht los. Jetzt geht's los. Jetzt geht los, jetzt geht los. Jetzt geht das los, du. So. Thank you for the music. Ja. Muss ich grad meinen Gepanzerten suchen. Muss ich durch alle meine Autos durchdrücken. Wie heißt der wieder? Paragon R gepanzert. Paragon R. Weiß ich noch nicht. Müssen wir jetzt einmal fertig spielen. Genau. Mhm. Das können wir nur mal, wenn wir mal nicht zu viert sind. Das ist egal. Aber mit den gleichen Leuten, weil wir dann die Crew-Ding haben, oder? Ja, stimmt, aber das ist dann wieder eine andere Mission, oder? Ja, aber wenn der Segel mitspielt, das betrifft ja unsere Herausforderung nicht, oder? Ach, lass mal die einfach. Weil wir haben ja deswegen auch mit den gleichen Leuten gespielt, nur der Segel nicht, oder? Ja, lass mal die dabei einfach gehen. Dann spielen wir es wirklich so, dass es wirklich safe ist. Ja. Ach, meiner steht da ums Eck. Nein! Freilich dreht's mich weg. Was hast du für einen Karren? Ein Duke of Death. Duke of Death? Ja, aber umgetunt. Der ist brutal langsam. Alter. Passt. Homo. Will ist einfach so schnell, der fährt einfach vorbei. Ah. Da fahren wir eigentlich schon wieder so. Warum fährt das eigentlich wieder Navi? Weil wir immer Navi fahren. Some more background on the Vagos. Okay. Globalized, multinational, decentralized criminal network. Their principal interest is in drug trafficking, but they've diversified into mid-level distribution, end-user sales, and trafficking other contraband. You get caught with a kilo of coke, they throw the book at you. You're caught with a quart of capybara semen, it's a slap. Einfach nimmer mit seinem Motorrad, gell, ist der Letzte so, Olli. Ja, weil alles, das Moped ist das einzigste Auto, also einzigste Fahrzeug, was getunt, Fahrzeug, ja, genau, was getunt ist. Alles andere, alles was andere, was ich besitze, ist ungetunt. Der E-Chasen? Ah, ungetunt. Nein. Du hast doch einen Motor aber einen größeren, oder nicht? Nein. Immer noch Standard. The prison angle's gonna help us sell our raid on Bolingbroke. It's not something that they would do, but it's the kind of thing the authorities believe that they would do, which is all that really matters. You get me? Okay. You get that? So, Offroad. Ah. Ich fahr den Highway weiter. I'm a highwayman. Ich glaub, für das Liedl hol ich mir jetzt irgendwann die Lizenz noch. Nur für das, Highwayman. Nur für das eine Liedl. Läuft die ganze Zeit der Highwayman einfach da. Warum läuft bei dir also das einzige Liedl die ganze Zeit einfach da? Ja, das ist die einzige Lizenz, was ich hab. Okay, I'm reading you close to the airfield. Remember, once you engage these bastards, there's only one way this is going. Make a plan, then execute, and no matter how good the plan is, expect sustained Da fahren wir jetzt einfach mal weiter. Mehr schief gehen kann's nicht. Mann, ich hab nochmal einen Tunnel geschissen. Oh. Herzlichen Glückwunsch. Internet weiß jetzt Bescheid. Super Segel. Morgen gibt's einen Clip. Segel hat sich in die Hose geschissen. Alter, da fahren sogar Autos zu, oder? Warum liegen die auf der Kiste rum? Ist ja doof. Echt der Happy Happy. Vagos müde, Vagos schlaff. Rüber. Bist du zum Flugzeug? Jo. Junge, was Wer fliegt? Ich. Kann ich grad noch richtig herstellen. Heb ab! Mich zählt nicht am Boden. Berne die Vagos. Immer noch. Ja. Kann nicht schießen. Hat uns. Autos am Boden, bestellen Autos am Boden. Ich kann nicht abheben. Jetzt dann. Oh, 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 weg da, weg da. Wie viel kommen da? So viel wie letztes Mal, ja. Sind sie abgehauen, oder? Da muss ich nicht fliegen. Nein, entferne alle Vagos vom Flugfeld. Müssen wir noch alle killen. Ich muss jetzt bis zum Flughafen fliegen. Ja. Was du jetzt hin? Ja, ich wollte eigentlich die doch hin. Hat schon. Passt. Sind nicht. Dann ist ein Auto. Obacht auf Seiten. Wie sieht aus? So, dann flieg ich mir halt einmal ein bisschen. Seiten. Alter. Spring halt nicht durch die Luft. Ja, nur ist das Luftspringen, was umeinander gefahren ist. Schon beim Hollywood. Och, ist das schön, wenn man beim Arbeiten Radio hören kann. Ja. Ich senk am Gruber. Bin schon in der City. Dann 500 Schuss jetzt gewesen. Ich meint, dass mehr haben. Eipackt. Ich bring, wenn du das möchtest. Hey, wie haben wir ihn jetzt da überschlagen können? Olli hat's gestrudelt, ja. In der Maisbang Tower. Matzebank. Richt meiner Assistentin einen schönen Gruß aus. Ich schreie schnell durchs Fenster. Ein Morsecode per Lichtsignal gesendet. Jetzt kann ich das eigentlich anstürzen lassen, oder? Kann man da noch mehr von die 8 Kilometer. Ja, das machst. Na, weil ich dann fort bin. Ha. Haben wir ja noch drei Vorbereitungen. Wo müssen die da genau hin? Ja, fliegen wir ein wenig da noch um. Ja, nach der noch drei Vorbereitungen, dann können wir das Finale machen. Ja, das Gute is halt jetzt wirklich, dass du nimmer warten musst, bis der Lester anruft, gell? Ja, du kannst alle Sequenzen überspringen. Was eine Landung. Da siehst du gar nix in dem Auto. Zuckerdev. Ego. Na. Geil. Enter, Enter, Enter. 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 Ich drücke die Enter-Taste. Ja, du so bist ja Online-Piraterie. Jo. Geil. Ey, warum bist du schon wieder Platin? Obwohl ich das Ding angeliefert hab. Weil ich der Geilste bin. Ich sag's dir immer wieder. Schau auf deinen Monitor, dann weißt du, was nicht das Geilste ist. Dazu kommt grad Daumenbrauen. Ich hab schon gesehen. Ich bin's einfach. Bin ich. Ja. Mein Ego sagt es, dass ich's bin. Und der Chat gibt mir recht. Ja, halt. Ha! Alter, das war genau wie bei mir vorher. Das möcht ich jetzt sehen. Und jetzt schreibst du ein. Nein. F für den gefallenen Bruder. Ja, F. Super funktioniert. Gut. Na dann. Hoppala. Alter, seit wann weichen die denn aus? So bleiben. Spezi. Raidest du wieder? Können wir dann gleich mal holen. Muss ich schnell mal Abmod, komm gleich wieder. Mach dein Abmod, ja. So, Männer, Leidels. Das war's wieder. Ich hab mal kurz stumm geschalt. Das war's heit wieder für den Stream. Schön, dass ihr wieder da wart. Jetzt hängt die Kamera wieder, das is so geil. Schaut wieder auf die Social Media Kanäle, schaut auch bei den anderen vorbei. Es war mir wieder ein Fest. Wir haben die komplette Serie durch. Jetzt fangen wir wieder von vorne an, weil wir den Errungenschaft Criminal Mastermind doch wieder nicht gekriegt haben, weil wir irgendwas verkackt haben. Also starten wir es wieder von vorn. Die Serie geht natürlich weiter. Danke wieder fürs Zuschauen. Und die raiden wir jetzt, glaub ich, nochmal. Und zwar zum Lass du kommen. Und ich wünsch euch noch einen schönen Abend. Habet's gut.